Wirklich alles richtig geht. Sehen Sie, wenn das Licht angeht oder irgendwie so. Ja, Birger, herzlichen Glückwunsch. Geht auf geht reimen, du absolutes Sprachwunder. Wo ist mein... Da schaut's schon wieder aus. Es schaut jetzt schon wieder aus wie... Wo ist denn die Tröte? Wo ist denn die Tröte? Ah, wieso hör ich mich selber weg? Halt dei Maul, du fetter Trottel im Internet. Kruzifix. Habe! Ich bin's, 1 Birger zu einem wunderschönen Montag in 20 Uhr. Hä? Keine Ahnung, was ist da los? Ich versteh die Frage nicht. Tschüss, merci, Servus, Meister, kannst schon wieder relativ gerade ausschauen. Du, mir geht's blendend. Ich hab mich überhaupt nicht auskennt am Samstag. Ich sag das, also nicht. Ja, irgendwie hab ich mich auch nicht auskennt. Ich hasse Menschen, rotes Herz, AUC Emseleb. AUC Emseleb? Was? Bratenfettzölibat, damit ist dein Sympathiepunktestand in meinem Hirn um 400 Punkte gestiegen. Ich hasse Menschen auch. Rotes Herz. Leute, chillt die Kniescheibe. Merci dir, Timmy Boy. Da brauch ich nicht lesen. Schöne Grüße zu dir daheim. So. Merci. Habe die Ehre. Wo haben wir? Grüßen wir erstmal einen Haufen, bevor überhaupt wieder irgendein Scheißdreck passiert. Habe die Ehre an die Indie, mehr ja lieber Indiana Jones. Ist ja egal, an Be Very Metalhead, an den Macke, an den Parzer. Boah, was sind das für Namen? Ich kann nicht richtig. Ja, vielleicht bin ich da noch nicht so fit und kann nicht gescheit lesen. Who knows? An den Mike, an den Forest Quarter, an die Dauberkette, an den Lausbau, an den Bugel, an den Herrn Baumgartner, an den Herrn Bösel, an die Mood Music, an den Bornelgramm, an den Metzger, an die Wife und an den Rest vom ganzen Motzerhaufen. Was, jetzt muss ich alles kriegen, kann ich wieder nichts lesen. An den Chris, an den Bart. Ah! Langsam, geht jetzt der Chat auf einmal wieder live, oder was? Kann, weiß ich auch nicht. Baumgartner, der neue Podcast, sau gut. Das freut mich sehr, wenn ich noch nicht gehört habe, der ist selber schuld. An die Rebecca, an den Extremmann, an den Lausbau, an den Beutlin, an den Brückner, an den Michi, an den Biedermeier, an den Sbiju, an den Forest Quarter, den glaube ich, haben wir schon gehabt, aber das ist mir gut, an die Adriana, an den Peter, an den Meier, an den, muss ich wieder scrollen, Kruzifix, was ist denn heute los? Der Michael schreibt, Hogwarts, wo? Sag ich, Hogwarts mit, Alter! Das müssen wir, das hab ich. Ich hab gesehen, Alter, Sons of the Forest ist da, das hab ich total versäumt. Dann ist letzten Donnerstag auch noch Company of Heroes 3 gekommen, das hab ich mir auch gleich noch kaufen müssen, das hilft nicht. Was geht ab? Schönen Grüße aus Oberösterreich. Schluss jetzt! Lachender Smiley. Bevor es wieder komplett eskaliert. Ja, das erste Bier, was geht ab? Schöne Grüße aus Oberösterreich. Schöne Grüße aus Niederbayern. Der vom Death Squad Vorstand. Niederbayern. Merci. Lina! Und einsatzbereit. Der vom Death Squad Vorstand. Du bist irgendwie, ich bin verwirrt. Das hab ich mir vorher schon gedacht. Ich hab deinen Namen, glaube ich, den Namen zum ersten Mal irgendwie gelesen. Hast aber ein Vollbier-Squad-Logo hinten dran, als wärst du seit 4 Jahren dabei. Wer bist du? Wer ist der Death Squad Vorstand? Das ist der Wolfegg. Hast du wieder umgenannt? Lecker, Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss. Om nom, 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 nom. Wer war das? Ich weiß, ich glaub, der Pointify. Wird schon wieder nicht angezeigt. Das ist eh klar, ist ja wurscht. Oh, der Leffler Sepp wird angezeigt. Pointify, warum blinkt da das Geldscheinzeichen? Was für Geldscheinzeichen? Ah, das kann sein, dass für Mitglieder, die einen so einen Alert frei haben im Monat, bei euch dann der Geldschein blinkt. Kann ich mir vorstellen. Weiß ich nicht, ich bin kein Mitglied von mir selber. Ich hab's erfunden. Merci dir, Pointify, merci für den Resub, Löffler, merci dir. Nasenmann, das ist 12, du weißt das! Dabei o Bierkrüge, aber wollt mal wengerl was do lassen, like is do. Stimmt, Mister Nachschau Squad. Merci dir, Bussi aufs Nussi. Und Special Greets an den Nachschau-Squad, der mittlerweile, glaub ich, fast dieselbe Größe annimmt wie der Vorschau-Squad. Es ist völlig gestörte Scheiße. Bleiben wir dabei, es ist völlig gestörte Scheiße. Zock mit zwei Spitzen Sons of the Forest. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Hey, wie lang haben wir? Alter, Austrian, ich sag nix mehr. Ich reg mich nicht auf. Ich sag merci. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Merci wie immer, schöne Grüße nach Österreich. In Full HD. In 4K. In 8K. Nein, 4K erst ab nächster Woche. Muss ich euch was sagen. Die Woche gibt's einen Sonderstream. Abseits vom heit und vom Mika und so weiter. Ich weiß bloß noch nicht genau, wann. Kann Donnerstag sein, kann, ja, morgen wahrscheinlich eher nicht. Nein, ich mag jetzt so gern was verzählen! Ja gut, dann gibt's halt keinen dritten Stream die Woche. Okay, tschüss dann. Wir waren das wieder. Wir waren das! Alle Birger-Streams sind Sonderstreams, das stimmt. Ja, die Streams aus der Lebenshilfe sind einfach immer besonders. Herr Austrian! Bist Bist du net schun immer Mitglied? Alter, die Liste is schun widder so unendlich lang, dass ich net weiß, wer grad dran is. Alter, jetzt hätt ich halt mei Maul halten sollen mit diesem scheiß blinkenden Geldschein da unten. Ja, das Grab, das haben wir uns jetzt selber geschaufelt, das müsst ihr euch jetzt anhören. Das hilft net. Das hilft net. Das hilft net. Wer is denn dran? Wer, scheiße, jetzt hab ich's net gelesen. Wer war da dran? Oder Grindelwutzer, Grindelwutzer, 800. Einen Bammer, einen Bammer, richtig. Devil Deluxe, merci für den Resub. Austrian, ist das dann gleichzeitig ein Resub? Boah, ich sag aber, merci für den Resub. Ist es überhaupt ein Resub? Ich hab keine Ahnung. Entschuldigung. Entschuldigung. Mister Text-to-Speech-User. Ja, das geht nur, wenn man neues Mitglied wird, glaub ich. Oder das geht nur in der, ich weiß auch nicht, der scheiß Streamlabs-Dreck ist so behindert. Leute, danke schön. Ist ja gut. Michael, merci für den Zwickel, 50. Habe die Ehre, Meister, Grüß aus Moosdening. Grüß aus Landau City, Bitch. So, darf ich jetzt irgendwas verzählen zum Zusatzstream die Woch? Der wird nämlich, Zitrone, merci dir, hey, wo haben wir da? Hey, Baum, halt, auf in den Wald und zur Pimmelung! Ja, und wenn wir nur Baum zerhäckseln, ist ja wurscht. Zitrone, merci. Peter, merci für den Euro. Hey, was geht? Schöne Grüße im Landkreis Cham, Hashtag geiler Wichser. Ein ins Viech. Merci dir. Peter, merci dir. Alle Resubs finanzieren übrigens mein neuer PC. Ja, ja, aber also, ich kann halt nichts verzählen. Genug, eins der großen Highlights kommt ja erst noch. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen. Mister Dragon Cry, merci, was für Highlights? In-game oder im Laufe des Jahres an Spielen? Da kommen nämlich noch mehr Spiele. Genau. Mein persönliches Highlight wird Diablo 4, sag ich dir, wie es ist. Da werden wir mal schauen, wie es sich anfühlt, wenn man Fulltime-Streamer wäre. Ja, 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 das ist schön und du weißt es, du bist da lang noch dabei. Genau, reg dich einfach nicht auf. Okay. Herr Jager, merci, Bussi aufs Nussi. Dankeschön, Dankeschön. Wer wird da wieder nicht angezeigt? Der Giaco wird nicht angezeigt. Ich weiß, du kriegst die Privattröte, pass auf. Er war hingehört, seit 24 Monaten schon. Hopp, tritt, schöner Was? Gschnocht's euch zusammen. Schön gschnocht's euch zusammen. Giaco, das ist zu krasser Dialekt, das versteh ich nicht. Sag ich dir, was ist. Muss ich gestehen. Der Tobi schreibt, Flocke mit 3G. Und mit drei Herzerl, so wie es sei soll. Timmy, ich weiß nicht, warum du sofort wieder ausgeblendet worden bist. Ich weiß nicht. Birger, kurze Frage, wann zockst du Diablo 4, damit ich Urlaub nehmen kann? Das kann ich dir genau sagen, falls die Leute immer. Oh, leck, ist die Liste noch lang. Ja, es tut mir wirklich leid, aber ich fürchte, wir müssen uns jetzt noch eine Viertelstunde lang irgendwie Resubs anhören. Peter, merci dir. Ist ja gut. Pelo, Bussi, Bussi an den Pelo. Ab 2. Juni bis 6. Juni, 7. Juni, irgend sowas. Und einen Tag später hau ich dann in Urlaub ab und dann, ja. Alex, merci dir, wo haben wir eigentlich? Pelo, Hagel 1, Baumi, hey, Hagel, to your face, bitch, quick, get, Momo, mo money, mo money, mo problems. Jetzt hab ich's verstanden. Pelo, merci dir. Alex, merci dir. Mark, merci dir. Luki, merci dir. Lina, Paulina von den Birger Bitches. Ach, da auf die Depp. Jetzt sind wir beieinander. Dankeschön. Dankeschön. Wer ist denn überhaupt jetzt dran? Ich kenn mich nicht aus. Der Luki war jetzt dran. Merci dir. Ich bin auch gespannt. Ich darf ja gern was erzählen zu The Forest 1 und meine Erfahrungen damit und überhaupt, aber ich darf ja nicht, weil, weiß ich nicht, heut ist Ende des Monats, der Lohn ist noch nicht da. Ich weiß nicht, was das soll. Mister Bier! Alter! Bau Baumhütten! Boah, leck, Baumhäusl baut. Ja, Dreckhütten oder Baumhäusl? Das müsst ihr entscheiden. Umfragetool ist übrigens ausgeschaltet, weil der Bot so geistig behindert ist, dass es zu spät ist. Gell, geiler Wichser! Immer das WI ist wichtig, ja? Wichser! Das ist wichtig. Mockerl, merci dir. Merci dir. Hirschi, merci dir. Grüß Gott. Haben wir mir dann heute einen Muschiklaus. Wer ist denn ein Muschiklaus, Alter? Das ist der achtarmige Fett. Muschiklaus. Da werden wir sehen, ich werde einen Muschi-Mo von Ihnen. Bonsai! Bonsai, du bist ein neues Mitglied, du kriegst die Privattröte, du bist nicht angezeigt worden, das geht gar nicht. Bonsai nimmt sich ein Nüsschen raus. Aus der Nüsschenbox, nom, nom. Lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, nom, nom. Ah, dann kann ich mir gleich ein neues Mikrofon neu bestellen, wenn ich direkt eintrete. Bonsai, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Bonsai. So, und jetzt Schluss. Sandra, merci für deinen Resub. God's Noobs, habe Tritt aus Kelheim. So viel habe Tritt. Es dauert ja noch eine Viertelstunde. Leute, bitte, chillt jetzt die Kniescheibe, Alter. Ich darf gerne mal irgendwas machen. Feiere den ersten Superchat von Spacko, steht da. Der ist da in meiner Liste. Was, jetzt kommt sie daher, Alter. Weil's wurscht ist. Nein, das ist ja nicht wurscht. Das ist halt nicht wurscht. Es is einfach net wurscht. Freya, merci dir. Was soll ich machen? Du bist doch auch schon Ewigkeiten dabei. Deinen Namen, weiß ich noch, hab ich das erste Mal registriert. Das ist vor über einem Jahr gewesen, wie wir God of War gespielt haben, weil es da drum gegangen ist. Weiß ich noch! Ich nenn den liebevoll Wambo. Wen? Den? Den nenn ich liebevoll. Boah, leck, hab ich mich Vollgas angeredet, oder was ist denn das? Alter, ich hab mich Vollgas angekackt vorhin besunden. Mit was? Ich hab überhaupt nix da. Ich hab nix da! Wer ist denn jetzt wieder dran? Ich weiß halt net! Ich kenn mich nimmer aus, Leute, bitte. Bitte, wer, ich weiß nicht, ist da, wer ist denn? Wer ist denn? Devil Deluxe, merci für den Zwickel. Maxi, merci für den Zwickel. Freya, merci dir. Sonntag, Ruhetag, Grüße ins Frankenland. Evil Sande, neues Mitglied, kriegst die Tröte. Da hab ich die Ehre an den Evil Sande. Wer nicht mitmacht in den Chat, der ist ein Muschiklaus. Muschimani. Leute, chillt die Kniescheibe, oder bitte, wir müssen doch einmal irgendwas anderes tun als eine Viertelstunde lang Donations anschauen. Bitte! Bitte, Schnurzelputzchen! Da hoffe ich auf den Witz, den Flachwitz des Tages. Ja, da ist er! Was schwimmt gegen den Strom und kennt sich mit Zähnen aus? Die Zahnprophylaxe. Oh Gott im Himmel. Zahnprophylaxe! Schnurzelputzchen. Das ist wirklich, da haben dann meine Witze wieder gut. Das ist das schon nicht. Hi, hi, Löwensepp, merci dir, Dragon Cry. Ein großes Ingame-Highlight in Hogwarts. Tierwesen züchten, Alter, hau bloß ab, oder, weil wir dann wieder das ganze Jahr nichts anderes tun. Leute, Dankeschön. Da, was ist denn heute? Ist heute irgendwas Besonderes? Hab ich irgendwas Besonderes da? Schau du, eigentlich nicht. Eigentlich nicht. Ich wär für einen Dienstag-Stream nur für, kann man mir, machen wir's so, wir führen jetzt einen dritten Stream ein. Nur für Donations. Ist das Habe der Bürger Gloana Tipp: Bau da gleich a Fackel, weil wen's finster wird, denn segsd nix mit dein Feuerzeug. Dann ist nix, dann ist nix. Das ist ein guter Tipp, den werde ich mir zu Herzen nehmen. Ich darf auch gerne mal kurz über das Spiel schwätzen. Es nimmt einfach kein Ende nicht. Leute, wir müssen jetzt die Donations andrehen, weil es einfach lächerlich ist. Es dauert noch 5 Minuten. Ich starte mal das Spiel jetzt im Hintergrund. Das ist ja, ihr seid lauter gestört. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß, nach 5 Jahren, okay, Streaming 4 Jahre, nach ziemlich genau auf den Tag übrigens, genau seit 4 Jahren streamen wir jetzt regelmäßig. Okay, ich verstehe die Frage nicht! Ich starte jetzt das Spiel im Hintergrund. Fabian, merci. Ich lese einfach den Peter, merci. Andi, welcome to the squad, merci dir. Spacko, merci dir. Fabi, merci. Manu, merci. Stefan, merci. Frodo, merci. Genius, merci. Oachkatzel, merci. Schluss jetzt! Es geht Schlag anfallen. Das war jetzt der letzte. Ich weiß nicht, wer es war. Es ist mir aber auch scheißegal. Ich muss was trinken jetzt. Warte mal. Wer ist das? Steff, merci dir. Prost, Schluss jetzt. Alle, jetzt hier. Das ist so, weißt du, was mich ein bisschen irritiert? Wir rennen da im Wald umeinander. Hörst du die Musik? Hörst du die Musik? Alter, der ist so auf Anschlag laut, das ist ein Wahnsinn. Alter Schwede, was ist das für eine Lautstärke? Bist du behindert? So, da sind wir. Servus, grüß Gott miteinander. Ich weiß nicht, spielen wir Battlefield oder irgendwas im Wald zusammenbauen? Ich weiß auch nicht. So, Phase 1, machen wir die Musik leiser, das ist ein Wahnsinn! Master Lautstärke. Machen wir gleich mal auf 70. So, Musiklautstärke machen wir gleich mal auf 30. Ah, besser. Ah, die Maus ist aber sensitive, Alter. So, da sind wir. Also gut. Hätte ich natürlich auch selber gesponnen können, ja. Hoppala, hat's mir Koppel ausgedroschen. Verzeihung, Verzeihung, grüß Gott beisammen. Also, nochmal, um das kurz anzuschneiden, Schluss jetzt mit Donations. Ich weiß, das ist schon wieder völlig gestörte Scheiße da. Dankeschön an jeden Einzelnen. So, erstens, die wichtige Information für alle. Im Laufe dieser Woche, voraussichtlich irgendwann zwischen Donnerstag und Samstag, ich hab mir einen neuen PC gekauft. Okay? Es ist einfach, die Zeit ist einfach gekommen nach genau 4 Jahren. Das ist so auch mein persönlicher Rhythmus, wo mir ich einfach einen neuen PC kauf. Was ich mir genau gekauft hab, braucht's jetzt gar nicht fragen. Das war nämlich gleich das Erste im Discord. Oh, schon, das seht's dann, wenn's soweit ist. Wir werden einen Stream machen, wenn ich ihn zusammenbau. Da kann dann der letzte Gschaftelhubersepp im Chat schreiben, wie super toll AMD Ryzen 7 L3 Cache ist. Und ich weiß, dass derjenige grad zuschaut. Ist mir scheißegal! Ich bau meinen PC zusammen, spui. Und du kannst dabei Treiber suchen oder was weiß ich, was du tust. Den werden wir miteinander zusammenbauen. Ich hab net so viel Ahnung von dem, ja, aber en PC zammenbauen, das glaub ich, krieg ich zamm, für das klangt's. Und ja, dann werden wir sehen, wo das hinführt. Ein paar Teile sind schon da, zum Beispiel das Gehäuse, Mainboard und die Wärmeleit passt eh. Ich hab noch zwei Bestellungen unterwegs, eine ist heut verschickt worden und von der anderen weiß ich's noch nicht. Das heißt, ich gehe davon aus, morgen ist das ganze Zeug noch nicht da, also werden wir das morgen nicht tun. Und ansonsten könnte es sein, dass am Donnerstag dieser Stream ist. Wenn nicht, dann am Freitag. Wenn nicht, dann am Samstag. Okay? So, wer das mitkriegen will, Glocke aktivieren auf YouTube. Ich kündig den Stream dann an. Das wird ein bissel schwierig, weil ja natürlich ein paar Komponenten aus meinem jetzigen Rechner kommen in den neuen, wie zum Beispiel meine Festplatten. Die hab ich mir erst vor einem Jahr oder so gekauft, die kommt natürlich in den neuen PC rein. Das ist eine NVMe mit 2 Terabyte, die hab ich mir extra gekauft dafür. Das heißt, ich muss den PC zuerst zlegen und dann mit dem Laptop von der Birgerin streamen. Verstehen Sie? Und das wird, glaub ich, nicht ganz einfach. Das heißt, wir werden sehen. Der Sound wird unter aller Kanone. Ich versuch, zwei Webcams anzubasteln, dass man einmal mich sieht und einmal von oben in den Rechner reinsieht, so weit wie möglich, und dann werden wir's schon sehen. Ja, so viel dazu. Ich werd's auch im Discord ankündigen, darum rein ins Discord. Der Hubschrauber ist so laut. Sprenger, das stimmt. Jetzt fangen wir an. Was ist mit denen? Einzelspiel. Freunde der Sonne, wir haben uns heute hier versammelt, Sons of the Forest zu spielen. Das ist der zweite Teil oder der Nachfolger von einem sehr beliebten Survival, Horror, Story, Sandbox Game. Ich weiß jetzt auch nicht, Horror ist vielleicht ein bisschen übertrieben. Der Horror, Ekel, irgendwas drin. Das ich damals schon gespielt hab, es ist oft in die letzten 4 Jahre wurde sich dieses Spiel oft gewünscht. Also der erste Teil heißt nur The Forest und das hab ich halt damals offstream schon gespielt mit einem Spezi. Darum wollte ich das nie. Ja, jetzt haben wir's lang genug ausgesessen und endlich ist der zweite Teil da und vielleicht, wir haben so ein richtig Survival-Spiel, haben wir eigentlich noch nie gespielt. Das haben wir noch nie da, außer Subnautica. Weil ich mir immer gedacht hab, das ist vielleicht so ein bisschen langweilig zum Zuschauen, aber weißt du was? Leck mich an meinem unrasierten, haarigen Sack durch meine Pelzunterhose aus Eigenhaar. Das probieren wir halt einfach aus und darum gehen wir wieder auf neues Spiel. Und wir spielen natürlich nicht auf friedlich, aber auch nicht auf schwer. Ja, du weißt eh, was ist. Ja, DayZ, ich bezeichne DayZ irgendwie nicht als Survival-Spiel. Ich weiß nicht, warum. Das ist für mich irgendwie kein Survival-Spiel. Ich weiß, ach, ich weiß es auch nicht. Wir spielen auf normal, halt einmal! Los geht's. Rüste dein Navi mit M aus. Ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, von Anfang an hat man kein Navi. Aber wir werden sehen. Also, ich weiß auf alle Fälle noch, in The Forest 1 ging's darum, du fliegst, du bist mit einem Passagierflugzeug unterwegs, soweit ich mich noch erinnere, um Gottes Willen, das ist, wie lang ist denn das her? 7 Jahre, 8 Jahre, keine Ahnung. Fliegst du mit deinem Sohnemann in einem Passagierflugzeug, stürzt irgendwo am Arsch der Welt ab und dann musst deinen Buam suchen. Und dann passieren fragwürdige Dinge, die ich jetzt nicht weiter ausführen mag für die Leute, die das Spiel vielleicht nicht kennen. So. Gibt's da auch eine beliebige Taste? Das weiß ich noch nicht. Rüste eine Lichtquelle mit L aus. L wie Licht, das krieg ich hin. Tippe I an, um dein Inventar zu öffnen, oder halte I zu. Aber okay, ist schon vorbei. Achtung, Schnauze halten, anschauen, was los ist. Wir haben auf alle Fälle schon mal in der richtigen Firma. Puff Corp. Das ist die gute. Das ist die gute. Ja. Deswegen, wenn ich irgendwann einmal sag, Alter, die Grafik. Okay. Ich weiß auf alle Fälle noch, in The Forest 1 war ich sehr beeindruckt von der Grafik damals. Und das Spiel war sehr klar und das werde ich nie vergessen. Das war einfach zum Installieren war das sehr, sehr klar und dann hat die Grafik auch. Okay. Wir sitzen offensichtlich in einem Helikopter und. Oh, da ist was. Was ist da? Edward Puffton. Ist das der Puffbab oder was ist mit dem? Was ist mit dem? Plastic over some 500 feet below ground. 7 months ago. You're not gonna find anyone alive down there. Ich hab kein einziges verficktes Wort verstanden. Verzeihung. Okay, was ist da los? Edward Puffton. Oh, Weeks Missing. 31. Ich möchte übrigens schwerstens darauf hinweisen, ich hab keine Sekunde, ja, okay, keine Sekunde stimmt nicht. Ich hab mir nicht einmal einen Test angeschaut vom Spiel, aber Bewertungen sind relativ gut, sollte passen. Ich kann D drücken. Was passiert bei Dreh? Barbara Puffton. Und die sind offensichtlich vermisst. Okay. Wen hammer da noch? Virginia Puffton. Und dann hammer Sitemap. Okay. Connection is schlecht. Last transmission, contact points error. Is das die Map oder was? Map! Ich hab keine Ahnung. Druck auf E, wird schon passen. Wird schon alles seine Richtigkeit haben, was weiß ich. Fight! Oh ja, geil. Ja, das is gut. Ja, nachdenkliche Sprüche tätowieren lassen. Es hat doch noch nicht mal einer ein Wort gesagt. Ist immer noch ein bissel laut. Ich hab auch so ein bissel den Eindruck, es ist noch ein bissel laut. Ja, da ist a Scheib Toastbrot umeinander gefallen, ich hab's genau gesehen. Spur immer noch zu laut? Ja, weiß ich schon. Ich trau mich nicht auf Escape drucken, nicht, dass die Cutscene weg ist. Ah, was ist jetzt? Kann es sein, dass unser Helikopter grad segelt? Oh oh! Oh oh! Autschen! Alter! Alter, ich mein, du bist unsichtbar. Was ist mit dir? Wieso glänzt der so? Na, nicht! Alter, das ist aber eine große Kanone. Wer, warum? Wo haben wir? Warum denn? Einfach, wo? That escalated quickly, meine sehr verehrten Damen und Herren. Wenn er uns tot wollt, warum hat er uns nicht erschossen? Ah, hab ein paar Ruckler. Das hat sich hoffentlich ab nächster Woche erledigt. Was haben wir jetzt da wieder? Open emergency only. Oh, da ist eine Hacke drin, ich hab's genau gesehen. Hacke drin! Oder was? Und jetzt sind wir schon. Alter, Alter! Was ist das für Mouse Sensitivity? Da blas ich ohne, pass auf, ich blas nur an die Maus an. Da! Was ist das? Tu mich sofort zurück. Einstellungen, das ist ja total keiner. Wer tut denn sowas? Maus X-Empfindlichkeit, kann ich da nicht grundsätzliche Empfindlichkeit machen? Mach gleich einmal, mach auf 0,20, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn! Gamepad Dead Zone, wer spielt denn so nicht? Welcher Spacko spielt mit so nicht Spiele mit einem Gamepad, Alter? Gehören da sofort die Finger gebrochen. Wenn du fragst, warum, da hilft dir auch. Okay, Audio, es ist eigentlich immer noch ein bissel zu laut, wir haben es auf 60, oder? 60 hört sich gut an. So, anwenden, raus, wo sind wir? Das ist immer noch zu viel. Das ist immer noch zu viel, geh mir nicht auf den Sack. Gehen wir auf 15. Ah, mag mehr Control. Anwenden. Kattel! Merci für die Mitgliedschaft. Tobi! Merci für deine 6 Euro. Bernie, Orchkatzel, Genius, Frodo, Stefan. Bussi aufs Nussi. Schluss jetzt mit der Donaterei, sonst scheiß ich unter den Tisch ein. So, was ist da? Da ist irgendwas umgefallen. Na, da ist jemand. Da, kann man springen? Ja, kann man. Da ist was! Wer ist das? Oh, das ist einer von meinen Mates, oder? Ist das einer von meinen Mates? Weiß man nicht. Ja, du musst jetzt warten, ich muss looten. Du weißt nicht, in welchem Stream du bist. Okay. Ja, das weiß ich auch noch. Also das war sehr ähnlich wie im ersten Teil. Im ersten Teil bist du mit einem Flugzeug. Oh, ich schau dir den Schnee an. Alter, das sind meine Spuren. Okay. Bin impressed. Um mich über die Steine. Ich muss jetzt erst looten. Oh, lecker, Handgranaten. Warum hab ich nicht? I have a very bad feeling for this guy. Nein, das tun wir lieber nicht. Nein, nicht gleich am Anfang. Nicht gleich. Ich glaube, von einem Feature zu wissen, dass es eher eine schlechte Idee ist. Ist es der Kevin oder wie heißt er denn? Von dem, ah ja. Hallo Kevin! Oh! Schaut aus, als hätt er ein Packel LSD gefressen. Okay. Er blüht auf alle Fälle aus beide Ohrwaschel. Hey Kevin! Hallo, folge dem Stift. Muss ich da was machen? Nein. Ist das vielleicht der LSD-Legolas? Chicks Nixon, das kann sein. Andi, merci für deinen Zwickel. Speedfab, Menügeräusche. Ja, ein bissel schon. So, was ist das? What? Wo? Hä? Beseitige 5 Meter. Welche 5 Meter? Von was? Was? Folge mir. Hol. Ah, ja, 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 ja. Okay. Also, es is des Feature, des ich emol in einem, ich sag emol, in einem Vorschau-Trailer gsehn hab. Du hast do en NPC-Kompagnon dabei. Anscheinend is er taub, sonst dät er net aus alle Lechner aus die Oawaschelblierten. Un jetzt kann ich ihm wahrscheinlich sagen, bau Feuer. Na, bau ma gleich en Unterschlupf, brauch ich gar nix mehr. Wie tut ma des bestätigen? Mit Enter oder was? Mit Leertaste oder mit E? Was muss ich machen? Oder folge mir einfach. Ha? Ah, nach rechts muss ich drücken, okay. Hab schon verstanden, Pfeilzeig nach rechts, da. Folge mir. Das, um dem Schreibbefehl Nachdruck zu verleihen. Okay, was kann ich da jetzt da? E. Ah, und, ah, okay. Dann kann ich ihm: Nimm Gegenstand, hol, baue, bleib hier, mach Pause, nix Pause. Schau, du bist gut beinand. Macht er das jetzt mal? Wie geil er schaut so. Wenn ich da jetzt, weißt, das Erste, was ich tu, das is en Pimmel draufzeichnen. Ich sag das, wie's is. So, ich hab absolut keine Ahnung, was mir tun müssen. Das war emol geil, wenn da irgendjemand redt. Um was geht's denn eigentlich? Mir haben ja irgend, weiß ich net. Was tun mir da? Die Leit suchen, die vermisst sind, oder was is denn da? Ich, keine Ahnung. Weiß ich net. Jetzt loot mal die Koffern. Was haben wir da? Oh, Shotgun Shells. I is Invent... Alter, what the fuck is this? Füge der Matte Gegenstände hinzu, um sie zu öffnen oder zu kombinieren. Hä? Okay, also ich erinnere mich, die Menüführung im ersten Teil war eigentlich ziemlich cool. Optisch ziemlich cool gemacht und einfach ziemlich anders als alle anderen. Da hast du auch so ein Durch... Birger, was is ein Durch, du Mongo? Du hast so ein Dirchi gehabt, das is am Boden gelegen und da waren dann deine Sachen drauf, die du gelootet hast, deine Inventargegenstände und Zeig und Klump. Und das is offensichtlich, das geht aber, das macht er aber schnell auf mit zwei Koffern und einem Rucksack da. Füge der Matte Gegenstände, okay. High Explosive. Wie tun wir das? Kombinieren. Ah, so kann man kombinieren. Okay, jetzt tun wir wegkombinieren. Was ist das da? Notfallpaket. Öffnen. Klicke auf die Ausrüstung, um das Notfallpaket zu öffnen. Notfallpaket öffnen. Wenn das kein Notfall ist, dann weiß ich auch nicht, was sonst. Was ist das? GPS-Gerät haben wir natürlich dabei. Oh, da schau hin. Ja, halt das Ding start. Was is denn da auskennen? Scheiße, 60. Jetzt haben wir Minimap! Was sind denn das für Signaturen da? Na ja, da sieht man auf der Map so ein paar Sachen, wo man hin muss, was man da. Ja gut, ja gut, ja gut. Ist das, hab ich das immer. Oh, wir haben eine Hackel. Zack! Das ist keine normale Axt, das ist eine taktische Axt. Ja? Das ist eine taktische Axt, das ist wichtig zum Wissen. Ausrüsten. Muss ich da jetzt mehr das Inventar aufmachen? Hab ich da keine Quickslots? Mit einer Axt kannst du Bäume fällen oder Feinde. Was? Da ist grad wirklich schon Feinde zerstückeln? Best Game ever. Was kann das? Kann ich mit dem irgendwas? Okay, man kann zuhauen. Kann ich Rechtsklick irgendwas? Nein. Was tut M? Okay, auf M geht's Navi aus und ein. Was geht auf N? Weiß ich nicht. Mehr Tipps haben wir leider am Anfang nicht gelesen. Was haben wir da? Schrotkugeln, okay, was ist das da? Oh, ein Feuerzeug. Das ist ein, warum ist das kein Taktikfeuerzeug? Das verstehe ich nicht. Was ist das da? Leuchtfarbe. Hä? Kann eigentlich noch gar nichts tun. Einschalten. Bruder! Ich hab absolut keine Ahnung, was das für einen Sinn machen soll. Aber RGB ist in allem. Wie viel RGB ich in meinem neuen PC verbau, seht ihr übrigens dann im Stream. So. Was haben wir da? Klebeband? Okay. Was kann, oh, da kann man so. Ja, und wieder muss ich sagen, Ersteindruck, Rucksack, Gegenstände hinzufügen. Was haben wir da alles? Jetzt warte mal, der Rucksack kann das sein, was wir mir immer ausgerüstet haben. Kann das, was ist denn jetzt wieder? Das ist ein Handbuch. Handbuch. Improvised Survival Structures Handbook, Second Edition. Was ist das da? Zelt. Feuerholz. Einfaches Feuer. Alter. Ja, okay. Chill jetzt einmal die Kniescheibe, das schauen wir uns an, wenn's soweit ist. Wenn ich auf X so bleib, Modus wechseln. Was für ein Modus? Ach, das ist der Baumodus, okay. Gut. Wie zur Hölle beende ich das hier? Let me beend it. Beenden? Nein, nicht das beenden ist wahrscheinlich eher nicht. Zelt. Zelt. Feuerholz. Ah, Chicks Nixon war, glaub ich, der Erste auf YouTube. Die Taste B. Dankeschön. Des war emol nützlich gewesen. Wie kommans Hacki? Gibt's da net Quickslots 1 bis 3 oder irgend so was? Wie kommans Hacki? Außer da. Weiß ich net. Jetzt looten mer erst mal den ganzen Scheiß da. Vielleicht is was zum Essen drin. Was hammer da? Batterien. Batterien collected. Plane collected. Nochmal Batterien collected. Mehr is net drin. Warum hab ich denn die Plane jetzt da in der Hand? Ich tu halt des weg. Was hammer da? Uh. Armbrustbolzen, Kohlefaserpfeil. Weiß net, warum nimmt ma in einem Helikopter a Kisten mit, wo genau zwei Pfeile drin sind? Das wissen wir nicht. Ein Seil, hab ich schon gesehen, und nochmal a Plane. Tun mer mal so. Wo is jetzt die Plane? Da is ja, Alter, wie groß is denn das? Ausrüsten, ausrüsten, was hammer da? Was is das da? Seil? Seilrutschenseil. Ah ja, das sogenannte Seilrutschenseil. Wie war's mit der Baumhackenhacke? Keine Ahnung. Du, jetzt is das dahinter, ich mag die Plane net haben. Ich will sie nicht haben. Gib mir das. Ausrüsten. Dann nimm ich lieber das Hacki und tu mit dem looten. So, kann ma da noch irgendwas looten? Nein. Was is denn da für a Grusch drin? Tasche. Das schaut aus wie meine Kabi-Box von meine vergangenen drei. G drücken. Was is mit G? G heißt anscheinend wegstecken. Okay. Is registriert. Was hammer da? Oh, das schaut net gesund aus, wenn mer da runnerspringen. Das is net gut für uns. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Liegt da sonst noch irgendwas umeinander, was mer looten können? Da is vielleicht noch was. Ja. Warte mal. Was zum Essen war net schlecht. Klebeband und Medizin. Ja, is wurscht. Die sogenannte Allgemeinmedizin. Haust ein, oh, noch a Pfeil. Ja, das ist eine sehr gut sortierte Pfeilsammlung. So, is da noch irgendetwas drin, irgendebbes drin, was ma brauchen kann? Ich seh nix. Dann, was müssen mer jetzt da? Q drücken. Q? Wenn ich auf Q druck, passiert absolut gar nix. Na ja, gut. Kann ma da mal aus dem Fluss was trinken? Ja, kurzer Check. Mir haben rechts unten a Minimap. Hashtag Map! Ab in den Chat. Wer net mitmacht, der is raus. Mir haben da einen Arm. Jetzt muss er wieder mit der Donation drüber scheißen. Rotkopf, Chefe, Dono lesen! Wo denn? Jetzt dann auf damit! I halten is Quickslots und Mod Mausrad drücken, zoomst am GPS. Was? I druckt halten? Ja, wahrscheinlich. Also a bissel a halbscharige Einführung war schon net schlecht. Sag ich dir, was is. Rotkopf Steff, merci für die Erinnerung. Schluss jetzt mit Donations. So, nochmal, Symbole durchgehen. Wir haben da so a Stärkesymbol. Ich weiß nicht, ob's das im Einser auch schon gegeben hat, aber ich könnte mir vorstellen, das ist Erschöpfung. Dann haben wir ein Wassersymbol, ein Essensymbol und ein Nachtsymbol, das für Trinken, Essen oder halt Durst, Hunger und Müdigkeit wahrscheinlich steht. Aber warum gibt's Müdigkeit und dieses Stärkeding? Ich weiß nicht, das werden wir herausfinden. Kann ma da jetzt mal was trinken? Ja! Ich mein schon. Schau hin. Wie kann ma sich ducken? Steuerung. Kostet da mal ein wenig was? Oder wird ma da auch gleich wieder krank wie in DayZ? Weiß ich nicht. Muss ma das bloß einmal machen und dann is wieder voll, oder was? Ja, easy, oder? So, jetzt hacken ma mal einen Baum um. Ich kann mich noch sehr gut dran erinnern. Tu mir, ich bleib mal oben, wir nehmen das Hacke, jawohl. Ich kann mich noch sehr gut dran erinnern, dass ich sehr beeindruckt war. Ja, genau. Von der Art und Weise, wie das ausschaut, die Baum zum Umhacken. Kann es sein, dass da auch nicht weitergeht, wenn ich ständig auf dieselbe Stelle hau? Tatsächlich. Sehr cool gemacht. Jetzt schon. So realistisch hat einfach Baumhacken in so Survival-Spiele noch nie ausgeschaut. Auch schon zu Forest 1 nicht. Weiß ich nicht, ich hack den jetzt einfach mal um und schau, was passiert. Weiß ich nicht, muss ich da so rundrum hacken? Wahrscheinlich schon. Oh, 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 Baumfeld! Gut, das ist jetzt weniger realistisch, aber vielleicht können wir uns ein Boot bauen. Oh, das geht schnell. Okay. Kann man das am Fluss runterfahren lassen? Wie kann ich es denn schmeißen? Auf G. Alles klar. Was tut jetzt er? Was muss ich denn überhaupt tun? Ich weiß überhaupt nicht, was ich überhaupt tun muss. Gehen wir mal, tun wir das Navi aus. Also, irgendein Anhaltspunkt war schon nicht schlecht. Ist jetzt das da oben eine Höhle oder was ist denn der springende Punkt? Ich komm nicht gerne mal zur Höhle. Also auf der Navi-Map wird man da im Norden zum Öffnen des Inventars drücke I. Ja, das fällt euch aber super früh ein. Ihr Kasperln! Ist da oben dann eine Höhle? Sehe ich das richtig? Oh. Hammer mir a Lager gfunden, oder wo? Is des a Lager, des mir anzeigt wird, oder wie versteh ich des? Beschwer mich mol net, do gibt's en Haufe Zeig oder so. Gibt's Inventarbegrenzung oder so? Was is des? Was is des? Entschuldigung, des wollt ich net. Ja, des waren präventiv Super-Aids-Tabletten, damit nix passiert. Des waren die guten Schneetabletten. Was hammer do? Oh, en Dosenöffner. Was hammer do? Wodkaflaschen! Die is wichtig. Alles andere is unwichtig. Tu mol die Map jetzt do weg. Des is awwer. Hab ich do e Kepferl gfunden? Kann ma do mit em Hacki mol draufhauen und schauen, was passiert? Do is außer do. Okay. Ah, okay, offensichtlich nicht. Hammer do sonst noch irgendwas? Vor mir luart do einfach der Ötzi aus. Was is mit dem? Hey, warum is der Ötzi? Was ham's mit dir do? Ich weiß net. Wart emol, was is denn do drin? Kann ich do, is des Eis? Kann ich do schon gehn? Oh, schau hie. Ah, hammer schon nützliche Sachen zum Looten gfunden. Mehr Seil. Ach, wenn ich oben bleib, dann nimmt er's glei in die Hand. Wenn ich kurz E druck, dann nimmt er's ins Inventar. Gut, bin schon start. Bin schon start. Hammer do sonst noch was? Kenne mir des Ding do zlegen? Keine Ahnung. Do liegt a Geld! Des Geld lasse mer net liegen. Des is awwer eh klar. Ey, du Meister, mir sollten do vielleicht emol net beide, weiß ich net, auf em Eis umeinander steppen, net, des, weißt du schon. Flutsch und weg. Gibt's do net en Film oder so? Oh. Da is e Höhle. Hab's schon entdeckt. Hab's schon entdeckt. Was hammer do? Do kann ma schlofe. Ja, wieder speichern. Neuer Spielstand. Will gespeichert. Easy. Hammer quasi eh schon e Lager. Fehlt sich ja nie nix. Total easy, des Spiel. Was möchtest denn? Was is denn des do eigentlich? Helm, wieso setzt ma den net auf? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Ja, dann rein in die Olga, oder? Wenn du's Navi ausgerüstet hast, druck emol des Mausradl ei. Oh ja, des hat der Rockkopf Steff aa schon gesagt. Siehst du des? Mache mer mol so. Gedruckt halten. Kann ich do aa irgendwie besser ohne, also net, dass es halt net daherholt, dass ich net in den kleinen Scheißkasten do eischauen muss. Ich weiß halt net so recht. Ja, do sin mer jetzt. Do sieht ma's gut. Dann is des offensichtlich, des sin so Eishöhlen, die's anzeigt, oder wie? Ja, gut. Schaue mer halt emol. Ja, do is schon wieder der Ötzi. Kann ich eigentlich irgendwie des Hacki wieder schnell außerziehen oder muss ich do jetzt mol so mache? Ja, des wird mer später dann schon irgendwann sagen. Oh, do sin e paar mehrer draufgegangen, hä? Haue mer mol die Schachtel do zusammen. Ah, do kann Sachen drin sein. Aha! Und muss mir jemand sagen, muss ich wieder alles selber außerfinden. Kruzifix. Alles wird gelootet. Es wär natürlich jetzt cool, wenn ma auf dem Navi was markieren kann, wo ma schon war. Des wär interessant. Do is samt der Wodkaflaschen, die han wenigstens bsuffe eigfroren und gestorben. Ja, ich glaub, dass die alle, die werden wahrscheinlich sauber eigwandelt haben. Sin des irgendwelche Bergsteiger oder was is mit denen? Hammer do noch was zum Looten? Net unbedingt, gell? Schade, Objekte, die spawnen. Des is in einem, ja gut, des is kein reines Singleplayer-Spiel, man kann des übrigens aa Multiplayer spielen. Aber mir schauen uns des natürlich erst emol solo an. Falls uns des Spiel so fesselt wie Hogwarts, dann spielen mer vielleicht aa mol en Community-Zock. Oder ich lad mer speziell e paar Leit ei, die Bock haben zum Mitspielen. We will see. Ja, ich hab jetzt absolut keine Ahnung. Ich tät jetzt emol vorschlagen, mir gehen mol dem Fluss entlang. Und mir müssen mol e Lager bauen. Lager bauen! Kann ma kleine Eisterl umhauen? Ja, tatsächlich. Kann ich den jetzt zusammenklauben aa, oder was is damit? Naja. Gut. Da sin einige, es schreibt eh grad jemand. Du musst zu den lila Zeichen, schreibt der Itz Manuel. Des war jetzt aa des Erste, was ich, oder diese aufblinkenden Dinger. Mir bewegen uns jetzt erst emol, sieht ma do überhaupt, wo Norden is? Nein. Also auf der Karten e bissel nach oben und dann, pass mol, Obacht, rechts den Fluss entlang und irgendwo do bauen mer uns emol einfach unser Lager hin. Ich mein, was tät ma sonst? Oder gehen mer einfach emol? Ich weiß, ich kenn mich ja aa net aus. Ich hab des aa im ersten Teil schon e bissel seltsam gfunden, dass ma e Lager sich baut und dann auf der ganzen Karten Punkt für Punkt erforschen kann und immer weiter gehen muss. Und die Streck 150 Mal geht. Was is des? Ah! Du bist beim Mittagessen! Da gehst her! Wo is er? Wo is er? Du Misskippe! Hat's dich schon! Birger 1. Oh nein, das bewegt sich noch. Ach so, das darf ma wieder net sehen. Hab ich mir da jetzt bloß ein kleines Stickerl rausgeschnitten, oder was ist denn da jetzt passiert? Moment einmal. Was haben wir da? Alter! Wenn gar nix mehr hierhaut, dann saufen wir die vier Flaschen Wodka, dann geht's wieder. Was haben wir da? Raw Fleisch. Oh, ist ja noch in der Early Access, das Spiel. Aber es gibt halt ein paar, weißt du schon, es gibt halt ein paar Übersetzungssachen, die noch fehlen. Was haben wir da? Stoff. Wir haben einen Haufen Zeug gesammelt. Draht und Zeug und Klumpen. Gut, da werden wir schon herausfinden, für was dass wir's brauchen. So, wieder zurück. Die Frage ist, was ist das Symbol mit dem roten Rand? Mit dem Muskel? Meine Erschöpfung. Aber wo ist, oder meine Ausdauer? Wo ist der Unterschied zwischen ich werde müde und Ausdauer? Das ist ein bisschen seltsam. Hier ein bisschen seltsam, weiß ich nicht. Gehen wir. Auf geht's, gehen wir. Wir müssen irgendwie von dem Berg runter. Hey, wo bist denn du eigentlich? Oh, man kann mit rechter Maustaste blocken. Ah, nice to know. Was hast denn du jetzt da? Nicht mit dem Finger ins Ohr, weil, ist da ein Fisch? Plupp. Alter, da ist alles. Oh ja, leichter wird's nicht. Da geh her. Oh, was haben wir da gefunden? Das ist was zum Aufklauen? Tatsächlich, ein Stock. Jawohl, einfach Fisch mit dem Hack erschlagen. Das neue Dynamitfischen. Wir kommen keine 5 Meter. Oh, schau, da haben sie unsere Stempen haben sie da gesammelt. Die schubsen wir ein wenig runter. Scheiß auf Dynamitfischen. Hacke to your fish! Alter, kommen wir da überhaupt runter? Wie kommen wir da runter? Bruder, der ist ja voll behindert! Hey Kevin, kannst du mal, ja. Ja, da hinten schaut's schon aus, als könnt ma runterkommen. Probieren wir's einmal. Probieren wir's einmal. Alter, wie laut ist denn das Wasser? Bist du bescheuert? Mich blendt so im Navi drin, Kruzifix. Spring halt dann. Müssen wir mal herausfinden, wie schwer der Fallschaden ist oder wie wir verstehen das. Naja gut, jetzt gehen wir erst einmal ins Tal hinunter, das kann ja auch nicht gut sein, dass da so eiskalt ist. Warum ist das Wasser so laut? Das ist ja total gestört. Stop it! So, runter zu. Hey, Kevin, was ist mit dir? Kommst du schon, ja? Du schaust ein bisschen lost aus. Ich weiß nicht, ich weiß es auch nicht. Ja, so kratzt sich der Knödel. So kratzt sich der Knödel. Wer ist der Knödel? Der Knödel ist mein kleiner behinderter Hund. Ja, der ist behindert, mach dich nicht lustig, du Mongo. So, Alter, wir haben 1900 Leute, bist du besoffen? Was ist mit euch? Wo kommen die alle her? Weiß ich nicht. Leute, Dankeschön für die Donations. Ich muss survivalen. Ich kann nicht da alle 4 Sekunden irgendeinen Scheißdreck lesen. Thomas Terra, merci für den Euro Uzi. Lila.questblink.items, bei Musi gibt's gutes Loot in der Nähe. Wenn's den ersten findest, folge der Musi, so ohne zu spoilern, kommen wir so schneller voran zum Carport. Uzi, das ist okay. Das sind die einzigen Spoiler, wo ich sag, das ist okay. General Keks, kurz E, glaubst das auf, lang E, nimmst das in Bratz? Das hab ich schon festgestellt. Da ist ein Stein. Hallo, meine Damen und Herren, wir haben einen Stein. Kann ich nehmen? Ja, tatsächlich. Stein collected. Leute, Dankeschön für die ganzen Donations. Ist ein bisschen viel. Nico, Agent Eiste, Undrummable, Karl-Heinz Kammert, merci, Bussi Nussi und auf alle anderen Bussis auch, wo ich übersehen hab. Ich muss jetzt da mal schauen, wo's weitergeht. Ich brauch was zum Essen. Ich kann mir vorstellen. Alter, was hat denn der für Hey, Kevin! Da spielt, wo ist er denn jetzt hin? Ist er da rumgelaufen? Was tut denn der? Was ist mit ihm? Was ist mit ihm? Da ist der 4000 km/h, Kevin! Nix. Oh, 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 nicht runterrutschen. Da gehen wir wieder. Hab ich mich jetzt hingehockt? Nein. Was tut denn der Kevin? Kevin! Was tut denn der? Was? Okay, bye! Ich muss jetzt von dem Wasser weg, das ist so laut. Weg von dem Wasser, das ist ein Wahnsinn. Immer diese verdammten Kevins. Heißt übrigens Kelvin. Das ist mir wurscht, bei mir ist er Kevin. Da ist überall Wasser. Warum ist da überall Wasser? So, jetzt einmal abhauen. Wir gehen jetzt zu der Höhle da unten. Zu der Höhle, ab zur Höhle und dann rechts zu dem ersten lila Questmarker. So schaut's aus. Weg vom Wasser. Grützi Nalfeier. Das Erste, was ich schon einmal mentionen muss, die Grafik is ja brutal, Alter. Was zur verfickten Hölle is denn da eigentlich kaputt gegangen? Das war aber im Einser Forest auch schon so. Da war ich sehr beeindruckt von. Weiß ich noch. Was zur Hölle? Was zur Hölle bist du? Ich mein, ich kenn ja die Viecher aus Forest 1. Kriegst gleich mei Hacke to your face, du komisches Affengesicht. Kann ich mit dem... Was du jetzt mit dem? Da lauft sei Spezi umeinander. Hey! Hey, Meister! Verpiss dich bloß von mir, ich sag dir's, wie's is. Du komischer Affensepp. Was is mit dir? Also Stecker. Stock. Stock und Stein. Was tun wir jetzt mit dem? Ich weiß nicht, deren mir die überhaupt irgendwas? Die haben jetzt nicht so den Eindruck gemacht, als da. Hat der da jetzt gewarnt? Okay, tschüss! Bevor wir uns da noch irgendeinen Stress einhandeln und er alle seine Brüder und Affenschwestern holt. Tschüss dann! Hab ich da jetzt Kevin, wo, du kommst mit. Kevin! Kevin, folge mir! Oder hat er gewarnt oder hat er ihn gegessen? Alter, das war schon sehr dicht bewachsen da, gell? Alter, was findet man mir da alles? Beeren, ja, die sollte man am besten essen, wenn ein Fragezeichen dran ist. Kinder, das Wichtigste ist, Beeren immer erst den anderen essen lassen und dann mitschreiben, was passiert. Na, hey, Kevin! Kevin! Oh, Vogel! Ein Vogel! Ich hab leider noch nix zum Schießen, aber das wird sich hoffentlich noch. Sag mal, wird's jetzt finster? Vielleicht sollten wir uns irgendwie mal umtun, irgendwas Produktives tun, anstatt da umeinander hackeln und umeinander schauen wie ein Vollidiot. So, ob ich jetzt da. Ich weiß ja auch nicht, wo man schlauer sein Lager hinbaut oder so. Nimm mal den Stor mit. Wo haben wir überhaupt? Ja, wir müssen mal Richtung Quest machen. Jetzt scheiß ich mal auf die Affen da in dem Wald drin. Ich glaub, die deren eh nix. Sie haben zumindest so. Oh, jetzt irgendwo da vorne im Wald. Steht da einer? Steht da einer? Nein, steht keiner. Okay, nur mein Stor. Hey, gute Frau. Hey, gute Frau. Hey, Sie! Hey, Sie! Sie ohne Hosen und mit... Hat die drei Haxen, sag ich das schon richtig, oder bin ich... Mit Waffen weg. Hey, gute Frau. Ich bin reichlich verwirrt. Okay. Irgendwas piept da. Ah, wenn ich dem Questmarker näher komme, dann fangt das Piepen an. Ich versteh schon. Ein paar Steckern mit. Jetzt wird's halt einfach gleich finster. Da haben wir was gefunden! Ein Haufen Klump! Was ist das? Was? Oh, das ist ein Feuerzeug mit. Was? Ich kenn mich überhaupt nicht aus, was ich da tue! Alter, da is ja stockfinster. Bruder, da is ja stockfinster. Wo soll ich denn jetzt da schon? Alter! Okay, gelange schun widder. Da is jetzt awwer schnell zappenduster worre, Freunde. Ich weiß, was soll ich jetzt mache? Hey, du, kannst du mir e paar Steckern suche oder so? Zum Ausrüsten einer Lichtquelle drücke L. L. Mehrere neue, mach mol Fackel. Komm mol, du mir, jetzt wart emol. Oh Gott im Himmel. Ich ahne Fürchterliches. Ich ahne Fürchterliches. Überhaupt. Wir kommen, Seilbrücke, Zelt, wir kommen e Fackel bauen oder so. Stock, ich kann ja nix lesen, da is stockfinster! B, B weg, ich muss mich dahinter hin. Oh Gott im Himmel, ich mag net in die Finstern einstarren, Leit. Ah ja, Welten bessern. Okay, man kann en Schädel auf en Stock auf, das interessiert mich jetzt net. Ich möchte Stock, Stock, verstärktes Feuer, Zelt. Wir kommen e Zelt bauen. Zelt, Stock, Stock plus Plane. Das hört sich doch gut an. Stock plus Plane, wie tut man das? Tu mir B. Oh, leck, bin ich jetzt da gekommen. Halt doch dei Maul! Stock, Stock, wo? Ich seh nix, da is stockfinster. Wo is ein Stock? Ah, da Stock. Stock? Na! Na! Oh Gott, bitte bau irgendwas, dass ich schlafen kann, dass es wieder hell wird. Ich mag net in der Finsternis schon wieder. Kombinieren! Und e Plane! Was is jetzt da? Brauch ich da vielleicht en langen Stock? Macht halt überhaupt keinen Sinn. Ich kann die Plane net da eine. Jetzt wart emol. Komm ich so. Plane kann ich nur ausrüsten. Was heißt das da? Ah, da haben wir was. Fackel, handgefertigter Speer, handgemachter Bogen, Katzenfutter? Molotow-Cocktail, Reparaturwerkzeug. Drüben haben wir was anderes. Jemand schreibt im Chat Stock plus Stoff. Ah, das glaub ich war beim Einser auch so, dass wir das kombinieren. Und jetzt haben wir eine Fackel, oder wie seh ich das? Die tun wir jetzt mal auf die Seiten. Aber wie bau ich e Zelt? Das muss ich wahrscheinlich, muss ich das ausrüsten, oder wie? Kann ich ausrüsten? Und dann muss ich das da irgendwie hinbauen können, oder was? Wart einmal. Ich seh halt en Scheißdreck. Muss ich en Stecker in die Hand nehmen? Oder muss ich en Stecker in die Hand nehmen? Man kann natürlich auch so, probieren wir es so. Achtung, Stecker. Und dann rechte Maustasten, Q, R. Rechte Maustaste. Ich steck jetzt das einfach einmal da rein. Ah ja, Q und R kommen dran. Okay. Zweiten Stecker. Ja, wo muss ich den jetzt einfach? Ich weiß nie, wo ich den hinstecken muss. Stecken wir jetzt einfach mal da rein und schauen, was passiert. Und dann nehm ich die Plane. Und dann springt mir aus der Finstern wahrscheinlich gleich irgend so ein Arschloch hoch. Und dann? Muss ich da eine größere freie Fläche finden, damit ich das da platzieren kann? Oder wie, wo ist denn? Es ist halt stockfinster, Kinder, ich kann nix sehen. Ich kann nix sehen. Plane drehen. Wieso kann ich denn das da nicht hinbauen? Muss das auf dem Erdboden sein? Oder wieso? Macht überhaupt keinen Sinn. Wie oft hat man schon geschrieben über Baumenü? Das hilft mir viel. Geh ins Baumenü. Wo ist denn das Baumenü? Das ist für mich das Baumenü. So, Plane und dann Stecker, Stecker. Hilft mir aber leider nicht weiter, das Baumenü, wenn mir keiner schreibt, so, das wird da an der Stelle wahrscheinlich nicht gehen. Aber Hauptsach der Backseat-Sepp hat wieder mal ein wenig was im Chat reingeschrieben, damit die Luft ein wenig schön wird. So! Wir kriegen eine Kredit. Ah ja, das wollte ich wissen. Haben wir's schon. Die Frage ist allerdings jetzt, wie zur Hölle hab ich das da rausgekriegt? Das wissen wir nicht. Ach, einfach umlaufen. Okay. So. Bist zu nah an der Klippe, das dachte ich mir schon. Jetzt nimmst du mal die Plane. Nimmst du mal ein wenig eine Plane. Ich weiß ja gar nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Jetzt gehen wir mal da hin, so, weiß ich auch nicht. Da ist alles verstaut, da ist nirgendwo eine freie Fläche. Das ist ja, da ist ja nur Stau überall. Ich seh ja da gar nix. Und mehr Stecker. Oh, da geht was. Da geht was. So, pass auf, jetzt drehen wir das einmal. Und dann pflanzen wir's hin. So, wunderschön. Und jetzt gibst du mir einen Stecker. Das scheiß Piepsen macht mich übrigens vollkommen narrisch. Ja! Ja! Das is gut, das is gut. Und dann machen wir nochmal ein neues Lagerfeuer, weil's eh nicht hilft. Nochmal! Das is gut, das is gut. Oh, ich glaub, wird aber auch schon wieder hell. Ich seh zumindest schon mal wieder Baam. Irgendwo da oben. Leck mich, wo is das finster? Bist du deppert. Jetzt werden wir mal speichern. Ah, den, ja. Sehr schön. Ich seh gar nix. Wo soll ich hingehen? Ja, wunderschön. So, abbauen. Zelt abbauen. Wie kann man das wieder abbauen? Kann man das überhaupt abbauen? Kann man nicht, muss ich einfach wieder umlaufen, oder wie kann man's denn abbauen? Hallo, Backseat Gamer, wie kann man's umbauen? Am Navi hast du e Uhr, das is mir grad wurscht. Mit C. Dankeschön! Tatsächlich. Das Spiel erklärt ein bissel wenig. Ah, muss man sagen, das Spiel erklärt ein bissel wenig. Ja, Alter, das is einfach, das is jetzt ein, was tut, ja, die Anten fliegen tief, das regnet jetzt dann. Nehmen wir mal ein paar Steckern mit. Nehmen wir das mit. Nehmen wir das mit. Ein paar Steckern einfach und dann gehen wir nochmal Richtung. Oh, wir müssen mal was essen. Scheiße, wir müssen vielleicht, wir müssen was essen. Wir müssen mal was essen. Nochmal das Feuer anzünden. Tun wir nochmal Feuer anzünden. Komm. Nochmal Feuer anzünden. Vielleicht schauen wir mal, ob wir irgendwie den Hasen braten können. Keine Ahnung. Oder kann man einen Fisch? Einen Fisch kann man auch roh fressen. Hallo? So, jetzt pass mal Obacht, das machen wir so. Müssen wir Fisch. Kann man den nicht? Okay. Okay. So, vielleicht machen wir Feuer. Schauen wir mal da. Ah, Fischi eins, Fischi zwei. Was ist das? Blatt. Ja, tu ein wenig ein paar Kräuter. Ein paar Kräuter, ja. Die schließen. Okay. Und wie lang müssen die, wann seh ich, ob die fertig sind? Ich hoff, die verändern sich optisch. So, dann schauen wir mal, was da los ist. Haben wir noch ein Seil gefunden, das tust du mal weg. Kann man das Seil da benutzen? Oh, oh. Oh, da bin ich hinten. Alter, wo kommst du her? Nein, ich brenn! Ah! Ich weiß nicht, lösch mich! Wo ist das Wasser? Oh Gott! Ah! Hoppala! Ich hab mir aus Versehen ins Lagerfeuer eingestellt. Ups. Upsi. So, was ist mit den Fischis? Der schaut eigentlich fertig aus. Ja, da essen wir noch mal einen. Gondel dir rein. Gondel dir rein, easy. Ja, gut. Die Grundlagen haben wir. Die Grundlagen haben wir. Fische, die haben wir mit rein. Ich weiß nicht, warum sich du am Feuer ausruhst. Na ja, gut. Kann man das looten da? Weinflaschen? Nein, wir schauen jetzt einmal da runter. Nein, nicht wieder durchs Feuer, Birger. Gut, fix. Nein, da gehen wir auch nicht runter, da muss man irgendwie anders runterkommen. Da, bevor diese komischen Affen da wieder kommen. Ja, probieren wir mal, was der Fallschaden sagt. Ja, ist okay. Fallschaden sagt, ist okay, ja, da hat sich einer aufgehängt, ich hab mir's schon gedacht. So, jetzt wenn ich einen Pfeilbogen hätt, dann kann man so Wilhelm Tell-mäßig, kann man ober... Oh, das ist der, oh. Das ist der Typ, der uns die Knarre vor die Nasen gehalten hat, oder? Aha. So ist es also. Oder Wodka dabei gehabt. Zwei, drei Flaschen. Kann ich nicht mehr nehmen. Okay. Ich bin durstig. Gut, dann gehen wir mal Richtung Wasser und dann rüsten wir das Navi her, machen wir das Feuerzeug aus. Da blinkt so ein grünes Ding am Fluss entlang. Und da bewegen wir uns jetzt halt hin. Und da hätt ich auch gesagt, irgendwo in der Nähe vom Fluss machen wir unser Lager hin, nicht direkt daneben, sonst haben wir dieses Scheißquatsch die ganze Zeit in der Fotzen. Da krieg ich ein Schlagerl, das sag ich. Und wo ein bissel eine offene Fläche ist und nicht bloß alles voller Wald. Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt gehst du mal her, trinken wir mal was. Trinken wir mal was. Währenddessen schau ich. Uzi! Alter, schreibt's mal keine Romane via Donations, ihr Verrückten. Hidden Blade, merci dir, 4000 km/h, Kevin, ja. Uzi, mit dem Speer kannst Fisch aufpieksen, I gedrückt halten, den Schnellgriff, und wieder kannst beim Rucksack den Schnellzugriff anpassen. Alter, am Kevin, dass ich nicht vertrauen, das ist ein Rechtsdepp. Was für ein Rechtsdepp? Was haben wir noch? Timmy Müller, Haus der Inzestfamilie. Herr Lutz, endlich im Live. Lange genug in der Meisterschule gelernt. Hab die Ehre und freue mich auf einen guten Live. Grüße. Herr Lutz, Bussi aufs Nussi, merci für den Fünfer. Küsschen auf das Nüsschen. Willkommen im Live. So, jetzt rennen wir da ein bissel durch die Stadt durch und schauen. Bauen wir unsere Insel. Bauen wir unser, hoppala, bauen wir unser Haus auf der Insel. Das ist eine gute Idee. Ein Haus auf der Insel ist einfach eine gute Idee. Hört jetzt i vor. Na, gebts halt jetzt einmal Ruh. Schneid den Typen ab, der hat Loot. Schneid den Typen, woher soll ich denn das wissen, dass das überhaupt geht? Hörts jetzt mit der scheiß Donaterei auf, weil ich ausrast! Jetzt schalten mer's aus, weil jetzt wird's mir zu dumm. Ich mag's nicht ausschalten, weil das wird zu dumm! Ich weiß gar nicht, wo. Ich hab 100.000 Ebenen in diesem OBS drin, ich kann's nicht einmal andrucken, wenn ich wollen wollt. Schneid den Typen. Woher soll ich denn das wissen? Das Spiel zeigt mir nix an. Außer ich schau den Pixel genau an, dann schon. Haben wir da überhaupt ansatzweise richtig? Ich hab doch keine Ahnung, wo der Typ war. Kann man da vaulten? Let me vault. Let me vault. Gib mir Stein. War das da irgendwo? Nein, war's nicht. Oh, Storchschmeißer. Was passiert, wenn ich dem Kevin einen Storch schmeiß? Hey, Kevin! Fang! Hey, Kevin, fang! Okay. Chill die Kniescheibe, wo ist der Typ? So, da oben hängt er. Das heißt, ich mein, runnerschneiden, du bist lustig. Muss ich wahrscheinlich oben hin ans Seil und muss anschneiden. Wie komm ich da jetzt jemals wieder auf? Das weiß nur der liebe Herrgott. Wir sammeln mal dabei Stock und Stein. Mehr Stock und mehr Stein. Da kann's aufigehn, schaut gut aus, schaut gut aus. Kommen jetzt gleich wieder die Affen, die da umeinander strawanzen? Ich weiß nicht. Da ist er! Oh, leck, Alter, das ist doch nur noch bescheuert! Kevin! Oi, oi, Alter. Du Wichser, das glaubst du aber selber nicht! Du Affenarsch! Alter, ein Geldbeutel dabei. Lederbeutel collected. Okay. Ich mein, den kann man zerstückeln. Okay. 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 Der Stream ist übrigens jetzt ab 18. Wer nicht 18 ist, raus. Rechts oben ist der X-Button. So. Kann man den werfen? Ach, den werd ich ja noch zeigen können, hä? So, hey, da schau her, das hab ich mit deinem Freund gemacht. Macht's das dann wütender oder macht's das ängstlich? Das werden wir rausfinden. Steck mal ein. Hab ich jetzt da einen Kopf im Inventar, oder was? Wo ist der? Ja. Der bleibt ab da jetzt. Der bleibt jetzt so einfach liegen im Inventar. Wart, vielleicht erfreut er sich ein bisschen über LED-Licht, was passt gut zu ihm? Ich würd sagen grün. Ich würd sagen grün, grün steht er. So, Birger, jetzt mach halt einmal Meter, du bist doch kein Vogel! Vogel, es tut mir, es war, glaub ich, Eisvogel, es tut mir unfassbar leid, aber da unter die Steine liegt er. Ich hab nicht gemeint, dass man da schlagen kann. Es tut mir unfassbar leid, schnell lauf mer davon. Es wird ja schon wieder finster. Press F für den Vogel. Entschuldigung, das wollte ich nicht. Das wollte ich nicht! Vogel! So, was kann ich jetzt da mit dem scheiß Seil? Möchtest du mir... Tatsächlich. Okay. Damit hab ich nicht gerechnet. Das hat einfach nicht so ausgeschaut, als tät das gehen. GPS-Peilsender collected. Was hat er sonst noch? Oh, eine Taschenlampe. Aha. Wie kann man die ausmachen? F ist gern. Neue Anleitungen im Inventar verfügbar. Was für Anleitungen? Anleitung wo? Wie tu ich das weg? L. Ah ja, da wissen wir eh schon wieder, wissen wir die Leute, das ist sehr, sehr gut. Sehr gut, Wodka haben wir genug. Steine haben wir auch. Kann man den auch? Wie geil, dass er runtergefallen ist schon hin. Er ist auf alle Fälle allzeit bereit. Naja, man kann ihn nicht wegmachen, schade. Gut, kann mer jetzt e paar Meter mache, Richtung den scheiß greener Punkt an den See owe, sonst krieg ich en Vogel do. Kruminalfeier, Himmihackl. Himmihackl. Du, dort stahn. Die hemmer jetzt nimmer lang umenanner. Der Wahnsinn. Aber das mein ich ach net, das is e bissel. Is da e Insel auf dem See? Ich dät gern mein Lager auf der Insel eröffnen. Sag ich dir, wie's is. Aber das wird wahrscheinlich ziemlich lästig. Ziemlich lästig, da sämtliche Baamstumpfen und so weiter umizumdan. Ich dät mir jetzt einfach gern einmal e Heiserl bauen. Also, die Umgebungsgrafik is zwar schon heftig. Kruzifix, Alter. Oh, Katzel! Na, oh, da hauen mer jetzt aber net drauf. Oh, Katzel! Piep, piep, piep. Schluss. Fiepst mir net so. Bleibt er da sitzen und schaut mir zu, oder was? Du traust dir. Du traust dir. So, ich bin e bissel, wie soll ich sagen, ich bin e bissel überfordert, was mer eigentlich tun muss. Oh, es wird schon wieder finster. Sin das Wolken? Oh, tatsächlich sin die Wolken, die da finster machen. Na gut. Na gut, dann sin's halt bloß die Wolken. Wie viel Uhr? Wir haben e Uhr, es ist 10:42 Uhr. Is das Ami-Zeit oder is das Ding? Das ist wahrscheinlich Vormittag, weil um 10:42 Uhr war's wahrscheinlich schon wieder finster. Hab das schon verstanden. Sin da e paar Fischis drin? Wird mir eigentlich, wieso kann ich da jetzt nix trinken? Ah doch, kann ich schon. Die Zeit ist in Inch, ja, das dät mich net wundern. Der Amerikaner bemisst die Zeit nach, weiß ich nicht, Zaunlatten. Dann machen wir mal so. E bissel einizoomen. Ja, so e bissel, wir haben da einen Weg. Wir gehen da auf einen Weg, sehe ich das richtig? Das stellt also einen Weg dar. Okay. Oh, was ist das da vorne? Da vorne ist irgendwas. Oh, da vorne ist irgendwas, das ist nicht natürlich. Das werden wir uns anschauen. Das werden wir uns gleich einmal anschauen. Tun wir Sicherheitshacke außer. Tun wir Sicherheitshacke außer. Da. Was ist das da? Das nächste Lager. Ach, das ist der, okay, das ist der, ah, ein Golfkart. Ach ja, ein Golfkart im Wald. Ist offensichtlich im Dreck stecken geblieben. Okay. Donk. Okay. Was kann man hier tun? Kevin, kannst du mal irgendwie anstalten, aber warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Achtung. Hey, hey, Meister! Siehst du, was ich mit deinem Spezi da hab? Da? Da? Schau, dass du deinen dreckigen, nackerten Arsch irgendwo hin tust. Wo ist er denn jetzt hin? Was ist mit ihm? Hockt er da in die Steine drin? Verpiss dich! Oder muss ich dich auch in, Alter, der Grab. Alter, der sitzt da am Baum um. Alter, die graben an die Baum umeinander. Was ist denn? Ah, was, wo? Ah, leck mich, okay, ich hab e bissel Gänsehaut im Gesicht. Da in die Steine wackelt was umeinander. Alter! Gib mir's Hacke. Gib Hacke! Ihr Wichser! Ich loot jetzt da, dann verpisst euch! Ich weiß nicht, auf was ihr da drauf prügelt, aber auf irgendwas von euch Arschlöcher prügelt ihr schon drauf! Du Wichs! Ja, da kannst lang umeinander bohren. Verpiss dich! Alter, die Säck! Oh, ich bin gleich tot! Ganz schlecht! Ich iss einmal lieber en Fisch. Kriegt man da wieder Leben? Ich weiß nicht. Essen. Den hab ich doch vorher gebraten. Wodka gibt Health, bin ich mir sicher. So, mal, gurgel dir mal eine weg. Das kann man bloß kombinieren. Tu mal, bauen wir mal en Speer. Gib mal das. So. Und dann ist, ah ja, da ist einiges dann farbig, was man kombinieren kann und was nicht. Jetzt passen wir auf. Handgemachter Boden, Reparatur. Dann brauchen wir handgefertigter Speer. Zwei Steckern, ein Messer. Da schau hin. Speer ist gut, Speer hat Range. Bau zusammen. Bau ihn zusammen. Ist besser wie die scheiß Hacke, da kann man vielleicht ein wenig, weißt du schon. Ja! Sehr gut. Ausrüsten. Tun wir den Speer her, wie ist der benannt? Ich hätt aber gern ein bessere. Ja, gut, das ist okay. Tu mal, ja, mal Steckern zusammenklauben. Mehr Steckern zusammenklauben. Kann man nicht genug Steckern haben. Kelvin, kannst du, ja, ich muss dem sagen, was er tun soll, gell? Jetzt looten mer den Scheiß da zusammen und dann weiß ich auch nicht, bauen mer uns einmal irgendeine Bude oder, oh Gott im Himmel. Ist das ein schöner zentraler Punkt da? Ich weiß nicht. Kann ich nicht sagen, da im Norden, also wenn, sagen mer jetzt einfach mal, das ist im Norden, da oben auch noch zwei lila Punkte und andere Punkte. Das verwirrt mich ein bissel, muss ich ganz ehrlich sagen, was das Schlauste ist zum Bauen oder wie auch immer. Weiß ich nicht. Und vor allem, was können mer da tun? Da gibt's ja nix. Nein, in dem Golfkart gibt's nix. Da hinten ist noch ein Golfkart. Da, ja gut, da ist ein blauer Kanister. Vielleicht kommt der was. Ah ja. Was? Druckerharz. Ich bin ein bissel lost. Sag ich dir, wie's ist. Mir werden, ich sag das jetzt, wie's ist, mir bauen jetzt da irgendwo unser Lager hin. Wie auch immer, dass mer das tun, ich weiß nicht. Da haben mer einigermaßen offene Fläche. Da holzen mer sowieso rundrum alles ab. Und dann schauen mer mal. Jetzt passen mer auf, jetzt gehen mer ins Baumenü. Baumenü. Okay. Feuer, Dingsbums, Hammer. Was haben mer da noch? So Stockstrukturen, da kann man Schädel. Ah ja, ich verstehe. Da kann man den Schädel aufspießen. Vielleicht hauen's dann ab, hä? Kann das sein? Was haben mer da? Einfacher Boden. Steckern plus Hacke. Eins, zwei, drei. Grundlegende Wand, Zaun. Jetzt bauen mer mal einen einfachen Boden, hä? Lotze! Du kannst die verbrennen, dann kriegst Knächen. Okay, werden mer machen. Eins nach dem anderen. Eins nach dem anderen, Kinder. Jetzt hacken mer mal da einen Baum um. Gib mal Ding. Irgendwie hab ich das Gefühl, das geht schneller wie's Schnellbau. Jetzt hauen mer mal da. Weißt du was? Jetzt pass auf. Du tust da hacken. Kann ich dir sagen, du sollst hacken? Das wär super. Folge mir, nimm Gegenstand, beseitige 10 Meter. Ich weiß nicht, was beseitige 10 Meter heißt, aber beseitige mal. Was in Gottes Namen tut er jetzt? Alter! Kevin, du bist der Beste! Kevin, Bruder! Bruder, ich muss los! Ja, vielleicht sollt mer das Navi aus der Hand nehmen, währenddessen mir die Baam da umhauen. Ich hab daneben gehaut! Gib ihm! Man muss sich immer ein bissel rundum bewegen, hab ich das Gefühl. Vorher ist das nämlich sonst nicht gegangen. Und jetzt beseitige 10 Meter. Bruder, das waren keine 10 Meter. Nimm den nächsten. Tatsächlich. Alter, wie geil ist das? Ha! Jetzt kann's endlich jeder spielen, auch der, der keine Freunde hat. Yeah! Finally! So, jetzt pass auf. Dann, ah ja, jetzt machen mer mal so. Nein, gehen mer mal zurück. Stützen, Rampe. Nein, das möcht ich alles gar nicht. Ich möcht das da. Ja, genau. Einen einfachen Boden. Das heißt, wir müssen es in der Mitte auseinanderhauen. Seh ich das richtig? Und dann vier Stück. Das probieren mer jetzt einfach mal. Warte mal. Ja. Und jetzt halt. Alter, das ist ja voll geil gemacht. Okay. Okay. Wie viel kann man da nehmen? Okay. Oh, ich bin aber massiv stark, muss ich sagen. Jawohl! Kevin, holz alles zusammen! Holz alles weg! Holz alles! Alter, du bist der beste Mann am Platz! Das ist der absolut beste Mann am Platz. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. So, jetzt pass auf. B, B, da kann ich wieder nix mehr machen. X hat's geheißen, Baumodus. X kann ich auch nix machen. Wie krieg ich das Zeug jetzt da wieder? Wie kann man das jetzt als Bauklumpen verwenden? Das mal nochmal hinwerfen. Gehen wir mal in B. X, Modus wechseln. Modus wechseln. So, Jagdunterstand, kleine Blockhütte. Alter, da gibt's ja voll das Zeug. Eine Baumplattform! Sieben solche Dinger und eins. Also sieben Salabim. Oh, da machen wir eine kleine große. Da machen wir eine kleine große, aber einen Kevin. Diesmal. Wow! Okay, ja, ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, hab schon verstanden. Und kennts mir im Chat jetzt ja net, als wärst du in das Spiel eingegangen letzten Donnerstag und hättest sofort rausgefunden, wie das Baumenü funktioniert. Halt bloß dei Fotzen, wer immer da gescheit im Chat daherschmatzt. Ohne einen Chat zum Lesen weiß ich, dass mindestens einer drin sitzt. So, haben wir da keinen dickeren Baum, der ein wenig stabiler ist? Da, der ist gut. Ja! Kann ich das so hoch bauen, wie ich will? Da mag ich sie haben. Wieso geht das wieder net? Ich kann's dran. Muss das weiß sein, oder? Ah, ja. Ja, hab schon verstanden. Wieso kann ich das jetzt da net bauen? Ich hätt gern einen voll den hohen. Der muss ganz auf, ey! Ja! Geht wahrscheinlich net, geht wahrscheinlich net her, wieso, oder? Mal ein bisschen dran. So. Und jetzt müssen da 16 Pflöcke, oder was? Ja, haben wir schon. Boah, leck, jetzt mag ich was wissen. Warte mal. Meine Damen und Herren, ich präsentiere den Siemens Lufthaken. Okay. Kevin! Wo ist der Kevin? Kevin! Kevin! Wo ist denn der? Hallo? Kevin? Das war ein Vogel. Wo ist der Kevin? Uzi! Du kannst den Kevin anschaffen, Blaupausen fertig zu bauen. Das wollte ich grad ausprobieren. Das scheiß Game sagt da gar nix. Erst mal eine Stunde Tutorials im Inet geschaut. Ja, genau. So, da ist er! Der tut nur wieder umeinander holzen. Was tut denn der jetzt? Der läuft jetzt den ganzen Tag da umeinander und holzt Sachen ab, oder was? Stop it! Stop it! Nimm Gegenstand, beseitige, mach Pause, bleib hier, baue! Unterschlupf, Konstruktion, nein, du sollst die baue Konstruktionsabschluss, kannst du baue Konstruktion vielleicht abschließen? Kann das sein? Ich probier's einmal. Vielleicht sammelt der das dann alles automatisch zusammen. Das ist ja Wahnsinn. Jetzt bin ich gespannt, was er tut. Hey Kevin, wenn du jetzt anfängst, mir das Baumhäusl zum Bauen da vorn, dann krieg ich einfach. Alter Kevin, du verdammtes Monster! Geil. Alter, schieß! Schieß, du, der baut einfach fertig! Er ist der geilste Typ. Kevin, du bist der Beste! Press F für den Kevin, bester Mann am Platz! Wie viel von denen kann ich tragen? Weil, schau, Kevin, ich kann sogar drei tragen. Nein, da nicht. Ich kann bloß zwei tragen. Schnell, bauen wir's zusammen! Da müssen wir halt schlafen da oben, Kevin. Das muss schon ein wenig. Du, Alter, jetzt pisst's. Okay, der Regen schaut nicht so gut aus. Muss ich im Spiel leider nehmen. Der Regen schaut nicht so gut aus, aber die nassen Objekte schauen brutal gut aus. Hammer schon beieinander. Kevin, wir bauen uns jetzt ein Baumhäusl. Ist das eigentlich bloß ein Ausguck oder ist es ein Baumhäusl oder was fehlt denn da noch für? Weiß ich nicht. Da kann man mal ein Dach brauchen. Gib Dach. Das Zeug da können wir eigentlich gar nicht brauchen, oder kann ich das da noch einbauen? Kann man das brauchen? Nein, das kann man nicht brauchen, gell? 25 Steckern brauchen wir noch. Gut, das werfen wir her, das ist ja. Da hinten rennt schon wieder so ein Zigeuner umeinander in der Wassersoße. Zwei sogar. Mein Gott, verpisst euch halt einmal, ihr nervt mich voll. Leute, ihr nervt mich voll. Hab ich euch das schon gesagt? Alter, der schmeißt mit Steinen auf. Ah! Lass den Kevin in Ruhe, ist der beste Mann am Platz! Du Wichser! Du Salzzigeuner! Ich steck eine, weiß ich nicht, eine Schellen. Stecken wir dann irgendwo auf, das sehen wir dann schon. Ja, okay. Was brauchen wir jetzt noch? Jetzt pass mal auf. Wir brauchen Steckern, oder? Muss ich nicht Steckern eine da kombinieren, ausrüsten? Muss ich das jetzt alles einzeln machen, oder was? Nein, das sind andere Sachen. Tun wir mal ein Seil rein, probieren wir's einmal so, vielleicht kommen wir dann auf. Ein Seil. E. Wieso geht das nicht? Okay, da ist der Pfeil. Der Pfeil ist ganz links dort, kann ich das wechseln? Nein, geht auch nicht. Muss ich zuerst die Baumdinger auffüllen, oder? Da müssen nur vier Bäume rein, dann kommt das nächste, das nächste, das nächste. Okay. Tu mal, weiß ich nicht, das Sicherheitshacke her. Da wird schon keiner. Haben wir noch ein paar Baumstumpfen? Kevin! Baumstumpfen brauchen wir! Jawohl! Gib ihm! Kevin, hätte ich nicht gedacht, dass die KI sich einigermaßen auskennt, was da los ist. So, Kevin, hast jetzt du noch ein paar Pfosten dabei? Einen! Kruzifix, da müssen wir noch einen Baum umhauen. Da müssen wir noch einen Baum umhauen, nehmen wir den. Zack. Ja, ein bisschen rundum. Bisschen rundum eingewerkt. Jawohl. Schau hier, wie das geht. Mehr Holz, mehr gut. So. Zack, was is jetzt des da? Des is jetzt des nächste Symbol. Des waren jetzt die kurzen, schrägen Dinger, teilt er die automatisch, wenn ich's einbau. Hab ich des jetzt grad richtig verstanden? Schauen mer mal. Schauen mer mal. Haben mer auch noch einen? Ja, aber drei kann ich net nehmen. Okay. Drei kann ich net nehmen. Machen mer mal so. Ah ja, des zählt immer gleich zwei runter und net bloß eins. Seil haben mer auch da. Aber was is des? Ah, des sind die gespaltenen. Sind des die gespaltenen Dinger? Also die Symbole hätt mer besser machen können. Sag ich dir, wie's is. Naja, sechs schon. Ah, da braucht mer aber viel. Ah, Bruder, da brauchen mer viel. Was is denn des da am Boden? Was is mit dir? So Schlaganfall, trinkst du, oder was is mit dir? Oh, mir müssen schlafen. Kevin, mir müssen des Ding fertig bauen. Kevin! Schneller! Oh, des wollt ich eigentlich net, des wollt ich eigentlich net. So, währenddessen schau ich mal kurz in die Nähe. Biegler! 100 Biegler! Biegler is back zu fixen! Aber auch mit Zeit ein Biegler, Sepp, Kriminal. Wulfric, bevor du irgendwas wurstelst, du kannst auch frei bauen, ohne jede Vorlage zu verwenden. Musst die Stämme nur am Boden legen und dann an den Ecken frei verbinden. Das finde ich besser als die vorgefertigten Buden. Gut, so weit bin ich noch net. Werden mer ausprobieren. Uzi, merci dir zum 5. von 5. Du kannst den Kevin anschauen, nein, des haben mer noch. Platze, du kannst die Verbrenner, nee, haben mer noch alles gesehen. Der Florian schreibt, eiskalt meine Donation ignoriert. Zeit is einmal geworden, dass ich meine Donations ignoriere. Hey, ich bin zweiter Platz bei Streamlabs, lol. Birger, wirst du Wo Lang Fallen Dynasty spielen? Is ein richtig cooles Souls-like, hab Demo gespielt und gefeiert. Kann ich dir noch net sagen. Die nächste Zeit kommen so viele Spiele. Was? Red einfach davon, bist du besoffen? So, weiterbauen. Hey Kevin, ich könnt einmal deine Hilfen brauchen. Deine Hilfen! Warum is denn eigentlich bloß ein halber Zeil dort? Kann man da net vielleicht schon vorher aufigehen? Kann ich da, lass mich doch mal aufigehen jetzt da. Jetzt bauen mer mal des Ding fertig, damit mer mir einen Schlafplatz für die Nacht haben. Wie spät is denn überhaupt? 15:30 Uhr, also so unendlich lang Zeit haben mer nimmer. So, die Baum daneben, die müssen sowieso weg. Meine Enttäuschung ist maßlos und mein Tag ist ruiniert. Tschüss. Ich hab doch, ich mein, das hat jetzt ja jeder gesehen. Das scheiß Baumhäusl war da festgemacht und net an dem Baum. Kevin, ich hab eine schlechte Nachricht. Ich glaub, wir müssen noch mal eine Nacht unter der Plane schlafen. Kevin! Kevin! Ja, wie oft soll ich noch nicht, mein Gott. Ah, unangenehm. Unangenehm. Oh, jetzt sind auf einmal die Pfosten auf einmal dicker geworden wie vorher. Ja, gut. Ja, Kevin, ich bau jetzt nochmal, also, pass auf. Kevin, ich bau jetzt die Baublase, Blau Ding, Bums, was es ist, bau jetzt da nochmal auf. Wie ist es gegangen auf X? So, Baumplattform, Baumplattform, Baumunterschlupf. Es geht ja noch viel krasser. Baumunterschlupf. Möbel. Bruder. Jetzt machen wir erst einmal so eine Plattform. Machen wir eine kleine Plattform. Nein, wir machen die große Plattform, damit wir beide oben schlafen können. So, nochmal. Nein, zuerst hau ich den Baum daneben noch weg. Kevin, das machen wir nicht nochmal. Tu den Baum weg. Ja, ja. Wütend reindreschen. Wir müssen mal langsam schlafen. Wenn ich die Anzeige da rechts unten anschaue, dann müssen wir bald heiteln. Ich hoff, da oben kann man heiteln, sonst krieg ich einen Schlaganfall. Ich glaub, der Kevin hat's sabotiert. Der Kevin ist der Verräter. Ja? So, haben wir alles, jawohl. Kevin, wo steiert's denn du schon wieder umeinander? So, kann man dem irgendwie pfeifen? Hey! Kevin, da spielt Musik! Du besoffener Uhu! Du bist müde, bau einen Unterschlupf mit einer Plane. Das hab ich probiert! Dann hab ich irgendwo am Arsch der Welt einen Baum umgehauen und ist alles zusammengefallen. Du Arschloch, du Fotzenkrops. Du jetzt Baumenü. Los. So, hier Baumplattform. Wir nehmen erstmal eine vorgefertigte Baumplattform. Hinbauen. Ja. Kevin, Na, was hab ich denn jetzt da aufgehaut? Das sin die kurzen Stumpen, Alter. Kurzen Stumpen kann ich selber. Kevin! Ja, kannst du kommen? Baust du das zusammen? Kannst du, schau mir nicht. Was ist denn mit dir, wenn ich die Moorwaschel umeinander fuhrwerk? Nicht. Kevin! Muss ich's dir nochmal sagen? Löscht dei Aktion, wenn ich bau. Nein, nicht folge mir! Nicht, nein, nicht folge mir! Ich wollt mich nach rechts zu dir drehen. Es tut mir leid. Ich bin der Kevin. Ja, das ist herzlichen Glückwunsch. Kann ich, jetzt gehen wir nochmal ein bissel weg, gehen wir nochmal ein bissel hin. Ja, sehr gut. So, nochmal mit Schmackes. Pass auf, nimm Gegenstand beiseite gehen, mach Pause, bleib hier, baue. Baue Feuer, baue Konstruktion. Bau! Los! Bauen! Los! Kevin, los! Jetzt da außenrum umgekennen, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Pichler Sepp! Schrei mal Freibier, da kommt der Kevin sofort. Ich hab grad drüber nachgedacht, schreien bringt nichts, der ist taub. Ja, wirf's auf! Jawohl, Kevin, das ist recht. So, ich helf dir ein wenig, damit's ein wenig schneller von der Hand geht. Nee. Ah. Ja, weißt, was ich dabei tue? Ich hau dabei die anderen Baum zusammen. Und spalt. Achtung, machen wir so. So. Ist ja auch lustig, dass das ganze Baumhaus zusammenfällt, sobald ich einmal mit dem Hacke aus Versehen daneben hau. So, wunderschön. Ja, Kevin, übrigens, wenn wir fertig sind, kriegst du eine Flasche Wodka. Tu dich mal nicht an weh, hat ja jeder was davon. So, wehe, das fällt dann da um und ist alles wieder kaputt. Ja, schick. Ich bin immer noch begeistert davon, wie gut das ausschaut, wenn man in den Baum einhackt. Sag ich dir, wie's ist. Ah, ich hab daneben gehaut, Entschuldigung. Muss man da überhaupt so rundrum gehen? Ich weiß nicht. Ist mir egal. Geht das so auch? Anscheinend schon. So, Kevin, kannst jetzt du mal ein bissel schneller bauen, damit wir da heute Abend schlafen können? Macht's eigentlich Sinn, ein Lagerfeuer im Baumhaus zu machen, das aus Holz ist? Weiß nicht. Ich als dein Survival-Anwalt. So, was ist denn da hinten eigentlich los? Da hat schon wieder was geraschelt. Ich hab's genau gesehen! Da raschelt irgendwas! Was raschelt da? Irgendein Arschloch! Ah! Ah, was? Alter, ich hab's einfach nicht gesehen. Was ist mit dir? Alter! Bin ich jetzt erschrocken. Was ist mit dir? Zeig doch mal ein bisschen Arsch. Jetzt lauft er wieder davon. Kevin, kannst du mal fertig bauen, bitte? Alter, wie man die halt wirklich nicht sieht. Ich hab ihn einfach nicht gesehen, da hat er mich gehaut. So, Kevin, wie weit bist du? Wie schaut's da aus? Brauchen wir jetzt, ja, da brauchen wir jetzt die Halbe. Ja, ja, ich hab schon gesehen, ich hab schon gesehen. Den da, den da, den da. Ich helf dir ein wenig. Ich mag jetzt da auf und mag meine Ruhe haben. Ah, scheiße, die können ja Baum kraxeln, gell? Plan war vielleicht doch nicht so gut. So. Ja, und jetzt die ganzen gespaltenen Dinger. Auf damit. Kevin, auf damit. Muss ich da weiter speideln, ne? Muss ich speideln? Kevin, du musst ein wenig hinmachen. Oh Gott, mein Ding ist nicht gut. Da ist er, ja, ich hab ihn schon gesehen! Er kann nicht schmatzen, auch nicht mehr. Wieso ist er denn da auf einmal taubstumm? Was ist mit dir? Du dreckiges Affenviech. Kannst du mich sauber verpissen, das nächste Mal schieb ich dir einen Speer in den Arsch. So, Kevin, kannst du ein bissel was? Jetzt legt er sich wieder hin und chillt. Ich bin närrisch. Okay, spalten. Das wollt ich nicht. Geht das so auch? Ja, geht. Ja. Ja. Jetzt treffen wir uns schicker, es wird nämlich finster. Hab ich schon gesehen. Kevin! Nicht ausruhen, wir müssen das Ding fertig bauen. 15 brauchen wir noch. Ich seh da keine 15, du? Ah, wieso kann ich da jetzt bloß wieder einen nehmen? Drei von denen gespaltenen kann ich da nehmen. Zwei, drei. Jetzt brauchen wir noch, ey, oh, jetzt wird's aber gstungen finster, gell? Gingen die Dinger auch? Da gräbst doch schon wieder der andere umeinander! Du Arschloch! Nein, das sind die falschen. Werft mal hin. Oh Gott, ich hör da irgendwie komische Sachen. Jetzt wird's gleich wieder finster. Ich mag das nicht. 10 brauchen wir noch. Kevin, das schaffen wir an dem heutigen Tag nicht mehr. Das schaffen wir. Leute, Bichler Sepp, Schluss jetzt. Boah, leck, hat's mich jetzt gerissen, Alter. Oh, leck mich am Arsch, hat's mich jetzt gerissen. Ja, bist du bescheuert? Was is denn jetzt? Hey, mir hammer net gestorben. Kein Tod. Schluss. Was is passiert? Nix, Death Counter plus 1. Ich hab mich net sterben sehen. Oh Gott, was is mit dir? Oh Gott, wo zur Hölle sammer mir? Okay. Okay, chill. Chill. Chill die Kniescheibe. Stehen da alle, oder wo? Wo zur... Was is mit meinem Inventar? Hab ich die? Ach so, das haben se mir lassen. Okay, hat sie behindert, ich weiß nicht. Ich darf jetzt, oh shit, das sind mehrere. Ich darf jetzt einmal sagen, wir laufen. Ich seh halt nix. Moment. Oh ja. Oh ja, sehr angenehm. Dankeschön. Wundervoll. Oh Gott. Oh Gott, komm. Komm, leck mich. Ich hab keinen Bock jetzt auf den Scheiß da. Oh Gott, Alter, es ist... Wir haben keinen Horror. Ach komm. Wo is denn der Kevin? Ich lass es einfach passieren. Boah, leck, jetzt kommt der andere voll. Kevin, kann man mir uns bitte verpissen? Oder kann man mir bitte einfach abhauen jetzt da? Wo? Wo? Na, na. Wo? Wo sind wir? Ich kenn mich nicht aus! Nimm halt! Wo, warte mal. Ach Gott, Kevin, wo sind wir mir? Da unten ist der See. Ich kenn mich überhaupt nicht aus! In die Richtung waren wir. Okay. Okay, ich hab keine Ahnung, wo wir hier sind. Kevin, wir haben lost. Wir müssen schlafen. Kevin, wir müssen irgendwo schlafen. Wir verpissen uns jetzt von da einmal Richtung der Fluss runter und dann schlafen wir da irgendwo. Also ich hab nicht den Eindruck, der Dings schreibt's eh, der Leberkasel-Lucky schreibt's. Wir haben ja nicht gestorben, wir sind ja entführt worden. Ja, das ist alles super awesome und legit. Aber ich entferne mich jetzt einfach da ein bissel von denen in ihrem Lager. Und dann bauen wir da irgendwo eine Plane hin. Und dann hoffen wir, dass wir irgendwie... Ich muss meinen Stecker mit. Was war denn das wieder? Kevin, kommst du? Kevin. Scheiße, Mann. Unangenehm. Ich sag das jetzt, was ist, ich baue jetzt da irgendwo meine Plane hin. Ach, Alter, das Menü, wie das aufgeht, ist auch das Allerletzte! Ja, Plane hin. Gib Stock. Gib Stocki. Gib Stocki. Gib Stocki. Oh ja, ja. Ja, schneller. Leute, Platz ein. Du kannst einen Baum nach einer schmeißen. Kann man das? War mir jetzt grad relativ wurscht. Ja, das ist gut. Wir speichern mal. Erstmal speichern. Speicherstand ist jetzt, ja, und dann schlafen wir da jetzt. Einfach irgendwo unter der Plane der Klang da stecken. Tu mir Klang da grad da stecken. Tu dich nicht runter. C, E, nimm mich mit. Das schiebe ich ein. Wo ist der Kevin? Kevin, kannst du mir Land gewinnen? Wir müssen weg da! Wir brauchen was zum Trinken. Gib was zum Trinken. Alter, unser Leben ist halt auch nicht gut beieinander. Gewesen auch schon nicht, standardmäßig. Licht. Licht einmal weg. Trinken. Sehr gut. Nimm Tabletten. Aber, ach, geben Tabletten wieder Leben? Schauen wir mal. Medizin, Essen. Ah, der rote Balken um die Minimap rechts unten ist unser Leben und der geht langsam wieder in die Höhe. Sehr gut. Sehr gut. Wir verpissen uns. Kevin! Kevin, bist du da? Ich seh dich auf der Minimap, dass du da bist. Wir schleichen uns jetzt. Wir brauchen was zum Essen. Ist da noch ein Fisch irgendwo drin? Kann man den roh fressen? Ich weiß nicht. Kann man den roh fressen? Ich weiß es nicht. Gib Map. Map. Aber ja, wenn man mal ein bissel eingefunden hat, was man da soll. Oh, da ist ein Has, da ist ein Has, da ist ein Has, da ist ein Has. Scheiße, ich hab nix zum. Wo ist der Speer? Speer. Rechte Maustaste halten, dann kann man werfen. Ja. Nochmal schnell auf die Map schauen. Die Richtung, der kleine Punkt, da waren wir. Und da gehen wir wieder hin. Bin gespannt, ob unser Zeig noch da ist. Und auf dem Weg, wenn wir irgendwelche Viecher erwischen, dann werfen wir's mit dem Speer. So schaut's aus. Da ist Snickers dabei, hab ich schon gesehen. Aber unser Ding ist ja noch nicht ganz unten. Was mich ein bissel beängstigt, ist, da han riesengroße Spinnnetze. Die han ungewöhnlich riesig und ich mag nicht. Ich will nicht. Mach da e Keule. Ich hätt gern so en Stoßspeer. Oder mehrere. Was ist denn eigentlich mit dem Kevin? Der Kevin hat en kompletten Schlaganfall. Die Karten ist aber auch ein wenig seltsam. Weiß jetzt auch nicht, was ich da dazu sagen soll. Außerdem ist da ein lila Punkt hinten. So wie ich das sehe, müssen wir uns sowieso mehrere Außenlager bauen. So überall so Baumpfosten oder so. Ich bin auch gespannt, ob das auf der Karten dann markiert wird. Ich hoffe, sagen wir's so. So, jetzt reißen wir mal da durch den Wald durch. Der andere grüne Punkt. Bist du sicher? Der da oben. Meinst du, ob das der andere? Ja, da oben ist schon auch ein See, gell? Ja, und von da oben sind wir gekommen, tatsächlich. Da hast du absolut recht. Der obere grüne Punkt ist, da haben wir direkt so neben so einem komischen Lager von denen. Und das waren auch irgendwie andere, die wo uns da die ganze Zeit angreifen, die han so schwarz-dreckig. Und die, die uns da, wo wir dann aufgewacht sind, die waren ja weiß angemalt. Also das ist was, das kenn ich natürlich aus The Forest 1. Das hat mich jetzt auch nicht groß überrascht, dass da so komische Viecher umeinander laufen. Das ist ja bekannt, mehr oder weniger. Aber gut. Das musst schon selber markieren. Aber wie markiert man denn selber was? Wie markiert man selber Sachen? Das muss ja mir jemand sagen. Das Spiel sagt da nämlich absolut gar nichts. Vielleicht ist da tatsächlich einmal an der Zeit, eine kurze Einführung anzuschauen. Gelooteter Peil. Oh, wir haben ja einen Peilsender. Warte mal. Haben wir, was kann denn der Peilsender eigentlich? Wir haben da was zum Essen. Das ist das Feuerzeug. Wo ist denn der Peilsender? Da haben wir eine Armbanduhr. Ich seh den Peilsender da nirgends. Da vielleicht. Ah, sind das vielleicht Questgegenstände, hä? Peilsender? Was kann ich mit dem jetzt tun? Ah, das sind generell Peilsender und wo, aber was kann ich mit denen tun? Kann ich die dann irgendwo hin einbauen in Möbelstücke oder so, damit ich Gegenden markieren kann? Oder was? Und man sieht's ja auch direkt auf der Map da, wie sich das Symbol auch ändert, je nachdem. Okay. Okay, dann wird man den wahrscheinlich da irgendwo ablegen müssen, nehme ich an. Na gut, erst einmal Vollsprint in Richtung unser Lager. Ich weiß noch, in The Forest 1 hat man auf die Steckern die Köpf von die Leichen stecken können und das hat dann die anderen eine Zeit lang abgehalten. Oder erst recht aggro gemacht, weiß ich nicht mehr. Weiß ich nicht mehr, Diggi. Da rennt schon wieder einer umeinander. Nerv mich nicht, ich lass dich in Ruhe. Das ist eine nette „Ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an“-Vereinbarung. Der Mutantin kannst einen aufpicken. Dass das geht. Also, dass das wird. Da ist unser Baumhaus! Kevin! Der Kevin ist weit und breit nicht zu sehen. Ich weiß nicht, was der Kevin treibt, aber der kommt schon wieder. Du, der kommt schon wieder. Wie spät ist? Es ist 9:08 Uhr, wir haben genügend Zeit. Ist jetzt da noch irgend so ein Zigeuner von denen da? Ich hoff's nicht. Da hinten krebst da umeinander, ich seh ihn schon laufen. Tu dich nicht runter. Tu dich mal nicht hinunter. Tu mal den hier. Tu mal den hier. Hey, Meister! Glaubst du, dass ich dich nicht seh, oder was? Du Arschloch, du Dreckatz! Mann, mit dem Holzspeer werd ich da nicht recht. Jetzt grab ich da einen Baum auf. Wie kann ich die da? Was soll ich dir sagen? Einen Arsch! Du, oh, man kann sogar den Speer wieder in Ding rein tun. Aha, aha, aha. Achtung, wir haben Hunger. Ah, das ist verfault. Na gut, jetzt müssen wir uns irgendwie was zum Essen suchen. Wir brauchen was zum Essen. Weißt du, was ich sag? Das überspringen wir. Mir essen en Energieriegel. Energy! Nom, nom, hoffentlich hilft der aa gegen Hunger und net bloß gegen Ausdauer. Ja, ja, tatsächlich. Tatsächlich. Net viel, aber e bisserl was. Ja, okay. Chill die Kniescheibe, mir müssen unser Ding da oben fertig bauen. Ich wer jetzt den erscht einmal e bissel wegbleiben. So. Mal gleich mit zwei her. Wie viel brauchen mir noch? 18. Da is doch aa e langer. Auf wieder damit. Ich hab aa en langer. Da is noch e langer. So, kann ma em Kevin schaffa, dass er zammeraumen soll und bitte net wieder alles wegwerfen soll? Was haben wir da? Das kann ma wieder net auf. Warum kann ma den net auf? Das is doch aa lang. Da, du bist so dünn. So, dann brauchen wir noch e paar gespaltene Holzdinger. Zwei Stück, jawohl. Das check ich jetzt net ganz, warum ma den net auffi kann. Kann mir irgendeiner von unsere Experten im Chat sagen, warum ma den net auffi kann? Der is doch aa lang, oder is der dünner, oder was is mit dem? Weiß ma net. Der geht nämlich dann schon. Kevin! Es regnet! Kannst einen Lagerplatz bauen lassen und dann das Zeug einlagern lassen. Ach, das, ja gut, macht natürlich auch Sinn, das einzulagern. Aber Schritt für Schritt. Jetzt brauchen wir erst mal eine Unterkunft. Mehr schaffen wir doch heut doch sowieso nimmer. So, Baumhäusl, fertig, Bitch! Jetzt is die Frage, was tun wir damit? Das werfen wir jetzt einmal. Da is er, der Kevin! Hey Kevin, was hast denn du da? Kevin, was hast du da? Net irgendwelche Beeren essen? Was hast du da? Alter, was tust du? Was hast du jetzt da? Hast du jetzt den Typen gegessen? Was? Hast du jetzt... Hat er jetzt den Typen gefressen? Ich tu mir den Kopf her. Kevin, Alter, was is mit dir? Ich mein, schau dir an. Schau dir mal den an. Da. Ja, und dann speilst du den Kopf, du Ahnungsloser. Jetzt gehen wir mal in unser Haus, komm. Kann ma da e Dach aufbauen? Tu mir das wegstecken. Komm mal, was muss ich da jetzt tun? Komm mal da. Oh ja. Baumhäusl. Baumhäusl! Oh, da muss ma sogar nach oben, das geht net automatisch. Okay. Auch nice to know. Ja, jetzt haben wir aber halt noch kein Dach. Scheiße, Alter. Brauchen wir Dach, Alter. Kevin, du hast einfach den anderen gegessen. Ich hab's genau gesehen, du asoziale Drecksau. X hat's geheißen. Nein, B war's Baumenü, B im Baumenü mit X. Und dann, wie schaltet man jetzt? Nein, das wollt ich net. Was hab ich denn jetzt da? Muss ich jetzt da nochmal, wie mach ich denn Dach? Okay, was hab ich jetzt da wieder ausgewählt? Nein! Nein! Weg! Nein, weg! Baumplattform. Ich wähl jetzt die einmal aus und dann kann ich die da, nein, die kann ich net weiter oben bauen, das macht natürlich keinen Sinn. Ja, das is halt dumm. Ich weiß jetzt aa net, was tun wir jetzt da? Für Dach jetzt da anders bauen wir. Ja, aber ich kann doch einfach, es hat doch irgendjemand gesagt, ich kann selbstständig ein Dach bauen, oder, ne? Klicken wir mal durch, was gibt's denn so? Jagdunterstand, kleine Blockhütte. Sollen wir sicher eine hinbauen? Weil die braucht fünf Dings, so, was haben wir da noch so? Ein Anbau. Beobachtungsturm. Baumunterschlupf. Baumunterschlupf, ja, mit Dach halt. Kruzifix, hätten wir halt das gebaut. Kevin! Hey, oh, kann man das? Das hat grad so an. Kann man das da noch draufbauen? Seh ich das richtig oder ist das wieder irgendeine Chernobyl-Konstruktion? Okay, es ist eine Chernobyl-Konstruktion. Kann ich jetzt da, tu mal X. Ja, fuck. Gut, Kevin, ich hab einen Plan. Und zwar, wir hauen alles wieder zusammen. Und in der Hoffnung, die Baumstufen fallen einfach wieder runter, wenn ich's zusammenhau. Achtung, Kevin, bau fest! Ich bin gespannt, was passiert, wenn wir's umhauen. Die scheiß Baumlappen, die helfen. Scheiß Kevin! Kevin, das hab ich nicht gewusst, es tut mir leid! Ja! Es tut mir leid! Das war für die Wissenschaft! Das haben wir. Was es eben ist. In echt tät ich's aa net anders. Ah, hab ich jetzt Schaden gekriegt oder was war das? Okay, Entschuldigung, Kevin, die ganze Scheiße war umsonst. Ich tät vorschlagen, wir bauen unser Baumhaus da auf. Weiß ich nicht, der Baum schaut ein wenig mager aus, aber ich glaub, das wird dem Spiel wurscht sein. Schauen wir mal. Wir nehmen Baumunterschlupf F2, da brauchen wir 96, wir nehmen den kleinen. Wir nehmen den kleinen. Mit dem geben wir uns zufrieden. Dran einmal. Drast ihn da in die Richtung. Das ist gut. Und hingepflanzt. So, Kevin, los geht's jetzt. Nicht wieder den anderen essen. Schluss. Net wieder den annern essen, du dust jetzt. Mach Pause, bleib hier, baue, Konstruktion abschließen. Los geht's. Ich helf der. Das kriegen mer zamm. Boah, leck, brauchen mer, da brauchen mer Bretter und Viertelstämme und was weiß ich, was alles für en Scheißdreck. Ja, jetzt eins nach dem anderen. Da ist ein Kopf. Okay, komm, mer brauchen. Machen mer so. Komm her. Komm her. Ja, da einfach alles zammensammeln. Tim, kriegen mer schon hin. Ja, da packen mer jetzt einfach alles. Oh, hab ich wieder Schaden gekriegt? Ich weiß net von was. Kevin, alles muss zammgesammelt werden. Alles müssen mer zammensammeln. Das kann mer wieder net. Dann pfeffert mer's da ein, das kommt wieder später. Gut, kriegen mer schon. Ich kann schon wieder nimmer sprinten. So, fix zum Essen haben mer auch nix Anständiges. Machen mer so. Ja, easy. Kevin. Apes together strong. Hab ich in meinem früheren Leben mal gelernt. Apes together strong. Das, glaub ich, ist noch ein ganzer. Wobei es, glaub ich, wurscht ist, was man aufbaut, solang die Dinger weiß sind. Hab ich das Gefühl. Tu mir Seile. Das kann man wieder net aufbauen. Keine Ahnung, ich bin ein bissel verwirrt. Ist mir wurscht. Haben mer alles da. Haben mer alles da. Kann man eigentlich krank werden in dem Spiel? Wahrscheinlich net. Immer zwei. Kevin, geht das ein bissel schneller? Und uns schauen zwei, drei Leit zu. Da muss es ein bissel fixer gehen. Und wehe, du knusperst nochmal an den anderen Idioten ohne, dann gibt's kein. Ah! Was? Kann man das aufhängen? Auch net. Warte mal, was braucht man da noch? Was sind denn das für Stämme? Sind das Viertelstämme, Halbstämme? Ich kenn mich da net aus. Der Bruder, was weiß ich. Kann mir jemand sagen, was das für Baumstämme sind? Essen und Schlafen. Kevin, ich bau uns jetzt da mal eine Plane her. Ich sag das, wie's ist. Ich bau uns jetzt da mal eine Plane her, damit nix passiert. Da werden mer, mir sterben jetzt krank, werden mer da. Da machen mer so. Easy. Holzstecker. Da und eine. Ja, da, sag mal, da haben Schnecken drauf, dabei haben sie Tannenzapfen. Und da einen drauf. Steht doch unten drauf, was reinstopfen musst. Ja, das ist generell richtig, das steht da riesengroß. Aber wenn ich jetzt zum Beispiel ein Seil nehme, dann funktioniert das nicht. Und das irritiert mich ein bissel. Weil theoretisch müsste die ja auch jetzt einfach, tu mit Map weg, da haben wir diese, das sind halt die Bretter da und die kann ich grad nicht einstecken. Frag mich bitte nicht, warum. Dafür ist da was weiß jetzt mit, sind das jetzt normale Stecker? Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Ich sag das, wie's ist, Kevin, tu mir was. Tu mir was für dein Geld. Sind das die Halbstecker da? Auch nicht. Weiß ist gleich in der Hand, Inventar. Rot ist gleich? Hab ich nicht, oder was? Bretten? Na, auch nicht. Was hab ich von den großen Stumpfen im Inventar? Alter, was ist denn da alles? Mir schnauft mer wie ein Postross, das ist alles, was ist denn das da? Lederbeutel. Weiß ich nicht, ist das ein Lederbeutel aus Menschenohr? Was hab ich da jetzt rausgezogen? Was hab ich denn jetzt da gekriegt? Ich hab nicht aufgepasst. Ich sag das, wie's ist. Was hast du da gesagt? Jetzt machen wir mal so ein Ding auf. Machen wir eine Dose auf, ein wenig was schnabulieren und dann müssen wir schlafen. Dann ist aber halt wieder stockfinster, aber was ist denn das für eine ekelhafte Scheiße? Katzenfutter. Ich hab schlechte Erfahrungen in DayZ gemacht mit Katzenfutter. Ja, wir brauchen noch ein paar von den Fetten. Immer die Fetten. Kevin, immer die Fetten. Oder brauchen wir noch 26? Du, ich fang mal das Hackeln an. Bruder, fang mal das Hackeln an. Tu mal, nimm Gegenstand, wir kommen ihm sagen, hol, folge mir, hol. Hol Stöcke, hol Fisch. Hol Fisch? Und mir geb. Ich weiß net, wie du das jetzt machst. Und do freut er sich. Wie e kleines Kind. Kevin is wie e kleines Kind. Los, Kevin, tu Fischi fange. Tu e bissje Fischi fange, ja. Was tut er denn do jetzt? Ich mag's eigentlich sehen, was er tut. Tu e bissje Fischi fange, oder wo genau suchst denn die? In die Stauen drin, oder was is mit dir? Hast du jetzt tatsächlich en Fisch gefangen, oder was, is das dein Ernst? Ist das dein verfickter Ernst? Bruder, du bist der Beste. Bester Mann am Platz, oder was möchtest du mehr im Leben? Du tust e bissje Fischi fange und ich mach uns da e schönes Lagerfeuer. Alter. Brauch ich gar nimmer selber spielen. So. Tust du mal, nein, net, kein Stecker einhauen. Rechte Maustaste. Ja, dann machen wir so. Ja. Dann machen wir nochmal. Easy. Und das brauchen wir nicht. Das machen wir später. Haben wir e schönes Lagerfeuer da. Ja, was möchtest du mehr im Leben drin? So, und jetzt gehen wir Holz hacken. Holz hacken! Rein in die Olga! Und den können wir noch brauchen. Die kurzen Stumpen können wir nicht brauchen. That's what she said! Ah, da brauchen wir noch fünf, 24. Bist du bescheuert, Junge? Na gut, dann müssen wir hacken. Hilft nicht. Oh Gott, was hab ich denn jetzt zusammengehauen? Verzeihung! Holzhacker! Ich bin der Michel, Holzhacker Michel oder was weiß ich, wie der Trottel heißt. Ist ja wurscht. Kevin, bist du schon fertig mit Fischi fangen? Wir haben nur Fischi hier. Du bist der braver Kevin. Du bist der bravste Kevin von alle. Er läuft wie ein Behinderter, ich liebe ihn. So, wie viel so Baumstumpfen fallen denn da? Er läuft wie ein kleines Kind, dem du, keine Ahnung, sein erstes Pez-Maschinen-Ding gegeben hast, mit den ersten Gürtel drin. So, wie viel so Baumstämme fallen denn da raus? Eins, ein Stück, eins, zwei, vier. Ja, da müssen wir noch viel Baum umhauen. Aber auch mal ein bissel zusammenräumen. Ja? Noch krebsen die anderen wieder vorbei da, das ist natürlich nix. Ja, mit denen da noch her. Da liegen ein Haufen umeinander. Da liegen ein Haufen umeinander. Wir müssen mal halt auch mal schlafen, gell? Und was trinken müssen wir mal. Trinken wir mal was. Trinken wir mal was. Ist Schlafentzug schlimm? Kann ich jetzt da bitte mal was trinken? Hallo? Tu mir das Hacke weg. Jetzt kann ich mich da nicht reinknien. Okay. Abgesehen davon hab ich da gerade irgendwo einen Baumstumpf. Ja, hat schon wieder Fisch gebracht! Den wirfst du mir jetzt aber bitte nicht da ins Wasser. Ach so. Aufgeschlagen wie ein Stück Viech. Oh, da liegt auch noch ein großer Stecker. Da hinten liegt auch noch ein großer Stecker. Ja, wir haben ja schon was da. Kevin, wir haben auch was da. Du tust Fischi fangen, das ist recht, dann haben wir was zum Essen. Das ist auch kein so ein Stress. Wunderbar. Wunderbar. Wie schlimm ist Schlafentzug, ist die eigentliche Frage. Da hinten wuselt schon wieder irgendwas in die Stauen, ich hab's genau gesehen. War das jetzt von dem Baumstumpf oder war das wieder irgendein so ein komischer Hurensohn? Halt bloß nicht fotzen. Sag das, wie's ist. Gibt's wieder einen Speer in den Arsch. Ja, 14 Stück. Hat er mir Fischi hingelegt? Ah, noch ein Fischi. Aber jetzt haben wir schon zwei Fischi. Hey! Hey, Kevin, wir haben zwei Fischi, die werden schlecht. Kevin, die werden schlecht. Stop it. Bleib hier, baue Konstruktion. Du, du wieder Sachen da oben einschieben. Komm los, ich tu hacken. Ich tu hacken, du tust tragen. Damit nichts passiert. Ich weiß nicht, das normale Inventar geht gefühlt schneller auf als das Schnellinventar. Nein, nicht jetzt da, bevor ich es eindrische, du Idiot. Ja, easy. Vielleicht kann der Baum mal in die Richtung da umfallen, das wär toll. Da um, damit ich nicht so weit gehen muss. Nein, nicht da. Nein, nein, nein. Oh, Himmel, Herrgott, Gott sei Dank, dass das das Spiel nicht kapiert, Mann. Hätt ich schon wieder einen kompletten Schlaganfall gekriegt. That was a close one. Entschuldigung. So, das heißt, in die Richtung, wo ich hau, da hin fliegt er. Seh ich das richtig? Müssen wir genau da um. Ich hau jetzt einmal die ganze Zeit auf dieselbe Stell und schau, ob das funktioniert. Währenddessen versuch ich, ich weiß nicht, was heut mit den verdammten Donations los ist, Leute. Herr Meier, merci dir. Hab ich drin, dank der DB erst jetzt am Start. Aber dann gibt's halt eben Nachschausquark. Gibt's was Neues von den Caps? Caps san bestellt, Caps san on the way. Ich kann noch nicht genau sagen, wann's kommen, aber wahrscheinlich so in, wie sonst halt auch, wenn wir's bestellen, in ungefähr 8 Wochen. 6 bis 8 Wochen, wenn's ganz dumm läuft, 10. Ich gebe euch natürlich Bescheid. Für die Leute, die nicht wissen, um was für Caps das geht, es gibt a Vollbier Squad Cap bei mir im Shop, aber da ist noch a Zeitl hin. Wer sich dafür registrieren möchte, gibt im Chat Ausrufezeichen Cap ei. Ich kann's jetzt grad nicht herzeigen, weil ich's da oben liegen hab. Weiß der selber, was ist. So, das ist einmal das Erste. Rotkopf Steff, es gelangt, wenn's die ganzen Stämme hietragst, er schneidet dann automatisch so zu, dass passt. Ach, das macht er auch noch. Okay. Okay. Nice to know. Ja, beobachten wir mal, was er tut. Wir müssen da sowieso alles umholzen, wenn wir mit da Holz wollen. Oder da unser, nennen wir's einmal unser Zentrallager, das wir da aufschlagen. Wie spät ist es bitte? Möchtst mich du vollkommen verarschen? Es ist 3 Minuten vor 10. Was? Wann? Hä? Schalt auf Überstunden aus! Kinder, das wird nicht helfen. Das wird nicht helfen, wir müssen unser Baumhäusl bauen. Ich mag wissen, was es kann. Spinnst du komplett, oder was? Austrian! Menschenbeutel nutzt übers Zahnrad auf. Oh, das ist ein guter Tipp. Hab ich das Ding überhaupt noch? Ja. Öffnen. Und, ah. Wieso kann ich das nicht einfach so öffnen? Und wo hab ich jetzt den Beidel? Den hätt ich mir gern, weiß ich nicht, da hätt ich mir gern ein Kleidel draus genäht, weiß ich nicht. Geld, Klebeband, Münzen. Okay. Keine Ahnung, was man mit den Münzen später mal tun kann, aber irgendwas, vielleicht Granaten bauen oder so. Raw Fish. Ich hoff, dass die halt nicht kaputt werden. Können wir eine Räucherstation bauen? Kevin, wir bauen heute noch dieses Baumhaus fertig. Koste es, was es will. Das ist mir wurscht, was du wieder für einen Scheißdreck laberst. Kevin, hörst du mich? Hm? Oh, jetzt brauchen wir die Gespalten, ne? Spalten tut er auch selbstständig. Jetzt pass auf, da schauen wir jetzt zu. Ich glaub, die fetten braucht er nämlich nimmer. Er ist halt auch so geil, er geht über jeden Stumpf drüber. Und hat jetzt doch auch einen draufgeschmissen. Okay. So, so. 17. Ah, jetzt haben wir wieder. Gut, es, glaub ich, kommt auf den aktuellen Status der Bude an, was man einstecken kann und was nicht. That's what she said. Oh, Entschuldigung, Kevin, ich wollte gar. Er ist halt blutig von oben bis unten, gell? Schau da noch. Er ist halt einfach blutig von oben bis unten. So, eine mit die fetten Stempen. Ich hau dabei den um, Kevin. Ich hau dabei den um. Die fetten spalt's, ach, wenn man die fetten Dinger da einsteckt. Wenn man das fette Ding einsteckt, dann spalt's es automatisch. Ich verstehe. Beziehungsweise er macht's automatisch wahrscheinlich, wenn er jetzt zwei halbe braucht und hat aber bloß einen fetten in der Hand. Alter, von was reden wir denn da? Ey, es ist halt einfach eiskalt 10, möchtest du mich komplett rollen. Freunde der Sonne, wenn euch das Spiel gefällt, währenddessen ich da herumstümpere, dann bitte ich, einen Like da zu lassen. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Genau selbes Spielchen wie bei Hogwarts. Wir haben ja eigentlich die nächsten 3 Wochen vor uns, wo wir irgendwie mit Spielen befüllen müssen. Was genau haben wir jetzt da eigentlich da? Ganz ehrlich, ich hab schon oft gesagt, dass die 2 Stunden im Stream schnell vergangen sind, aber so krass wie heut war's fei schon lang nimmer, gell? Du spaltest automatisch mit Animation. Ich hab schon gespannt, irgendwas passiert da irgendwie Komisches, wenn ich da das Ding auf. Warte mal, probieren wir mal. Ja, ich schau halt jedes Mal da auf, und dann sieht man wahrscheinlich die Animation nicht. Wenn das da, kann man da die halberten Dinger auch aufhauen? Nein, kann man nicht. Jetzt brauchen wir so einen viertelten Stempen. Jetzt warte mal. Na. Na, wie tut man das? So? So? Und dann, glaub ich, brauchen wir das Ding, oder? Na. Ich bin verwirrt. Auf alle Fälle drückt den scheiß Like-Button, wenn's euch taugt, damit ich weiß, dass wir das spielen können. Alter, da ist doch gerade jemand gegangen, oder bin ich behindert? Oh, da hinten kommt der Kevin. So, was braucht man? Halberde brauchen wir. Da müssen wir wieder speideln. Ich speidel da mal einen, damit nichts passiert. Okay, nehmen wir mal zwei. Ein Stück oder zwei. Oh, unser Baumhaus ist fast fertig. Ja, das Ding kann auf und jetzt brauchen wir noch sieben ganze, oder was? Das ist auch was, das hätte man halt noch besser machen können, dass man das besser erkennt, sag ich dir ganz ehrlich. Und da hinten ist schon wieder einer angereist. Stecker her, warum nicht? So, wir hauen jetzt da noch mal ein bisschen was zusammen. Der ganze Wald abgeholzt, jetzt kommen gleich die Aktivisten. Ja, vielleicht sind das Aktivisten, die da umeinander rennen. Ja, das sind die verschollenen Regenwaldaktivisten. Die kleben sich nicht an der Teerstraße fest, sondern rennen dreckert und nackert im Wald umeinander und belästigen Urlauber. So, jetzt nehmen wir das Ding da und dann ist die Frage, was passiert, wenn. Ja, Kevin is on the way. Kevin ist ein Fleißiger. Kevin ist ein Fleißiger. Oh ja. Haben wir jetzt wieder einen reinhauen können, okay. Ja, da muss ich ganz ehrlich sagen, gut, das Spiel ist auch noch im Early Access, muss man vielleicht auch mal dazu sagen. Und für das schaut's schon ganz stabil aus. Allerdings erkenne ich jetzt, gut, das stimmt jetzt auch nicht hundertprozentig, ich hab einfach schon so lang nimmer The Forest 1 gespielt, da sind 6 oder 7 Jahre ist das her, keine Ahnung, dass ich die Neuerungen jetzt nicht erkenne. Wahrscheinlich, weil ich's nicht erkennen kann, weil es zu lang her ist. Hauen wir mal den Baum um. Aber ich erinnere mich, dass man so Palisaden und so kleine Häuserl und so hat man damals schon bauen können, die Viecher sind umeinander gerumpelt und so weiter. Aber bis jetzt, ich hab Spaß, um Gottes Willen, ich hab fucking game is fucking awesome. Wo sind die 2 Stunden gekommen? Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Ja, nehmen wir mit, nehmen wir auch mit. Kevin, ich hab noch Rest dabei. Ist jetzt die Scheißhausbude da einmal fertig bald einmal? Ja, zwei brauchen wir noch. Her mit dem Schund. Ja, ja, du einen, ich einen. Gut, und du hier, ey. Oh, jetzt ist fertig. Oh, das hab ich nicht gewusst. Ja! Hey, Kevin! Bestigster Mann! Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bitte um ein Triple F im Chat für den Kevin. Ja, darfst dich hisitzen. Das ist ein Guter. Sitz dich hin. So, jetzt brauchen wir vielleicht. Schauen wir mal unser Baumhaus an. Nein, nochmal aufgehen musst schon noch. Kann man jetzt da nicht schlafen, oder was? Was ist denn da eigentlich? Wieso kann ich da auf E drücken? Da unten ist nix. Ich hab gemeint, da kann man schlafen. Das ist ja wieder kein richtiger Unterschlupf, nicht, oder? Da hinten rennt sie schon wieder umeinander. Was muss ich denn mit der? Die schaut nicht bes aus. Was muss ich denn mit der da? Muss ich der? Jetzt pass auf, jetzt probier ich was. Jetzt probier ich was. Na, nicht essen. Nimm den in die Hand. Wie kann ich das in die Hand nehmen? Wie kann. Da. Na, nicht essen! Na, nicht! Das wollt ich nicht. Ein Bett bauen zum Schlafen. Ein Doppelbett, dann schlaft's bei mir. Ist das dein Ernst? Was ist mit ihr? Die kommt jetzt einfach daher. Was ist denn mit ihr? Schauen wir mal, was die tut. Ich bin jetzt aber schon gespannt, was die jetzt da tut. Die hat dasselbe Problem, die geht auch gerne über Baumstumpfen drüber, da ist die Wegfindung noch nicht so mei. Was ist denn mit der? Hat sie jetzt wieder Angst? Ich tu der doch nix. Hat man irgendwelche Emotes oder so, wo man ihr irgendwie sagen kann, hey, was macht's denn jetzt? Tut sie jetzt Ballett tanzen? What the actually fuck is this? Ein GPS-Sender kannst du dir verpassen. Ist der mal jetzt? Der war da oben drin, ne? Hey, du! Mieze! Ich tät da jetzt dann sehen. Aber was für ein Symbol nehmen wir da? Nehmen wir's X. Ihr müsst es euch merken, ich weiß das beim nächsten Mal. Nein, nicht davonlaufen! Nicht, nicht, nicht! Hey, Arsch frisst Hose übrigens! Was ist denn mit dir? Die hat so viel Angst, es tut mir leid, ich hab bloß ein GPS, ich weiß es nicht. Okay, tschüss! Ich hab gesagt, ein Bett müssen wir bauen. Dann bauen wir ein Bett. Also ein Möbelstück bauen wir, damit das klar ist. Was ist das? Ein Stocklager. Was haben wir da? Bett aus Stöcken. Das werden wir mir bauen. Das sag dir ich, wie es ist. Können wir das da oben reinbauen überhaupt? Ja, den wir mal nochmal weg. Und gehen wir mal da rauf. So. Und dann die komischen Stecker. Oh, hoppala, das wollte man natürlich nicht. Achtung, ein Bett aus Stöcken, Stuhl aus Stöcken, Möbel. Was haben wir da? Ein Knochenstuhl. Ein Knochen... Alter. Ja, ich seh schon, man kann einen Haufen geilen Scheiß bauen. Nice. Muss ich dem Kevin auch ein Bett bauen? Dann müssen wir zwei Betten bauen. Das wird nicht helfen. So, dann haben wir eins da ins Eck. Und mit dem wir da eins ins Eck. Wieso krieg ich mich da nicht ins Eck drin? So. Bissel dran. Nein, nicht mit Q, mit R. Okay. Okay. Ja, Kevin. Schau, dass du Steckern suchst, oder was soll ich jetzt sagen dazu? Hey, Kevin! Bau mir die Betten fertig! Baue. Und los geht's. So, Alpha Sepp, los geht's! Kevin, bau zusammen. So, Steckern, Steckern. Ich sammel jetzt einfach auch ein paar Stecker. Da haben einen Haufen gelegen. Wie viele Steckern kann man mitnehmen? Was weiß ich denn? Ich geh jetzt da mal rauf. Kann der überhaupt ins Baumhaus raufgehen? Das ist einmal noch das Nächste. Und was ich gern hätt, so Fackeln, die ich außen ohne Stecker kann, damit der Platz einmal hell ist. Was tut er denn jetzt? Sind das überhaupt Stöcke, die ich da hab? Oder was sammeln die? Die schauen so viel dicker aus wie das, was ich da hab. Sind das alles die gleiche Art von Steckern? Ich denke schon. Was hat er denn jetzt da? Was ist der da einfach raufgeteleportiert? Kevin, ich weiß nicht, wie du das machst, aber du bist der Beste. Du bist der Beste. Schau dir das an, der baut das Ding einfach fertig, da kennt der nix. Oder brauchen wir aber viel Steckern? Schau dir mal das an. Ein Bett! Ja, wir können da endlich nächtigen und haben ein Dach über dem Kopf. Schau dir das an. Hey Kevin, den Rest baust du zusammen. Ist das okay? Kevin! Kevin! Wie lang brennt denn eigentlich so ein Lagerfeuer? Das zündet mir jetzt einmal an. Das zündet mir jetzt einmal an. Mich irritiert ein bissel, dass das Feuerzeug lila ist, aber gut. Das macht halt auch nicht recht hell. Kann man da oben ein Lagerfeuer machen, möcht ich jetzt wissen. Okay, bevor ich mein schwer mühsam gebautes Baumhaus abfackelt, kann ich ein Lagerfeuer da oben am Boden machen, ohne dass es abfackelt? Ja, exakt das wollte ich. Und eine Wandfackel kann man bauen, schreibt jemand. Da brauchen wir zuerst aber wieder ein paar Stecker. Ja, Daumen nach oben, Kevin. Kevin, du bist der beste Mann, der am Platz umeinander rennt. Das ist ein Wahnsinn. Sammel einmal ein paar Stecker, ich weiß es auch nicht, ich brauch ein paar. Wo kriegen wir jetzt da Stecker her? Da ist ein Stecker. Nein, das ist ein Seil. Das nehmen wir natürlich auch mit Handkuss mit. Ja, theoretisch können wir jetzt da oben mal eine Runde schlafen. Also gut ausschauen tut's vielleicht schon, gell? Kruzifix. Warte mal, wieso? Kevin ist der NPC of the Year auf alle Fälle. Die Steine können wir nicht hernehmen, können wir nicht nehmen. Wo kriegt man Stöcke her? Fallen die auch aus die Bäume, aber wenn man's umhaut, oder was? Oder aus so Stauern? Vielleicht. Wenn da Steckern raus? Na, da vielleicht? Ah. Ach so. Aus so mittleren Stauern, ich verstehe. Und dann kann man eine Wandfackel bauen, sagt ihr. Die Frage ist, wo ist das drin? Das da sind Fallen. Kleintierfallen, Fischreusen, Pflanzengefäß, Felspfad, Stockpfad, Stocklager. Ah, da kann man mehrere Seiten umlagern. Knochenlager, Stammlager, Trockengestell, Schaufensterfigur. Wandregal, Regal. Wo ist denn das drin unter Möbel? Vielleicht Knochenleuchter. Wandfackel! Bitte! Aber wir haben ja nicht so viel. Wir haben ja nicht so viel. Eine Schädellampe! Gut, jetzt geht er noch diesen. Tu mir Wandfackel bauen. Wo kann man eine Wandfackel hinbauen? Ja, da außen, das ist gut. Da außen ist gut. Außen ist gut. Tu mir da hin. Muss ich springen? Ja! Ja! Alter, wenn des net fucking creepy ausschaut, ich weiß aa net, die komischen Arschlöcher, die do umeinander reisen. Ich sag euch jetzt was, Kinder. Speichern und noch einmal schlafen. Speichern und schlafen. Oh, Kevin, wo kannst du schlafen? Kannst du überhaupt schlafen? Ja, ich hab da was gebaut, Kevin, ich hab's fertig gebaut. So, speichern. Wunderschön. Bestehenden Speicherstand ersetzen. Ja. Und dann tun wir eine Runde heiteln. Und Birger sprach, es werde Licht. Weißt, was mir ein wenig nervt? Kann man die Dinger da abhauen? Kann man die, also die Stauern da einerhängen? Das is halt voll behindert. Oh, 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 nein, nein, nein. Wollt ich net. Entschuldigung, wollt ich net. Oh Gott, da fällt der Baum schon wieder auseinander. Nein, ich hab nix da. Ich hab überhaupt nix da. Entschuldigung. Wo hat denn der Kevin geschlafen? Kevin! Kevin, der krebst schon wieder da irgendwo umeinander. Wehe, du isst den anderen Typen. GPS noch platzieren. Das is eine gute Frage, wie man das tut. Schauen wir mal. Machen wir so. Ich kann ja mit dem Ding nix tun. Ich kann das bloß. Oder muss ich das hinschmeißen? Ja, warte mal, ich kann's natürlich hinschmeißen. Ja, rot. Rot ist unser Hauptbase, das schmeißen wir jetzt einfach da hin, wenn das geht. Nein, es geht nicht. Können wir nehmen. Ausrüsten. Ich kann mit dem nix tun. Muss ich da mit dem Objekt oder GPS, aber auf der Karten ist ja eh schon was drauf. Schau mal hin. Da ist eh schon so ein Haussymbol dort. Aber trotzdem weiß ich nicht, was man mit dem GPS-Teil anstellen kann, weil ich kann's nicht fallen lassen. Ich kann nix machen. Auf einen Stecker da. Hack den Baum auf dem gewünschten Höhe ab. Ich glaub, das geht, aber ich bin Backseat-Gamer. Weiß das jemand? Jetzt pass auf. Wenn ich jetzt da hergeh und da den Baum abhau. Das wollt ich nicht! Entschuldigung, das wollt ich nicht! Ich wollt nicht ins Haus einhauen, ich wollt ihn abhackeln! Speichern und probieren ist eine gute Idee. Nochmal schnell speichern. Ja, gut, wir haben eigentlich eh grad gespeichert, ist ja wurscht. So, er hat mir da vorher schon so eine komische rote Linie angezeigt. Ja, da, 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 da. Und da jetzt eigentlich kaputt. Hab ich jetzt da ein Stickerl aus dem Baumhäusl rausgehaut, oder was? Entferne ein platziertes Strukturelement, indem du C gedrückt hältst. Na, das ist ja totaler Kass. Das ist ja. Da möcht ich hinsetzen. Ja, das geht natürlich schon. Jetzt ist da einfach ein Loch drin, oder was? Ja, aber das frisst er nicht. Ich kann den Baum. Das ist ja voll bescheuert gemacht. Dass da einfach die, also das ist komisch. Du hast rote Linie. Ja, aber die rote Linie ist von die Bauobjekte vom Baumhaus. Da krebst einer umeinander, ich hab ihn genau gesehen. Tu einen Speer raus, weil ich dir sofort einen Speer ins Gesicht wirf, du Arschloch, du Dreckigs. Wo bist denn? Oh ja, I have the high ground! Ich hab dich ganz genau gesehen, da irgendwo unten in die Stauern hockst drin. Klingt komisch, aber du hättest dir einen größeren suchen sollen. Ja, aber wenn ich alle Baum da rundrum anschau, han ja diese Pflamm alle überall unten dran, die dann in dei Baumhäusl einhängen. Ah, außer es sind Dursthammer, ja, das stimmt. Was tut denn der Durst eigentlich? Der tut uns ja auch gar nix, oder? Da kann man Fischis fangen, Fischis haben wir aber genug. Die hätten wir braten sollen, jetzt sind sie wahrscheinlich alle hin, oder? Nein, sind sie nicht. Okay. Ja. Ja, ich weiß nicht. Ah, das frischt da rechts irgendwie. Was ist denn die blaue Leisten neben der Lebensleisten? Was ist denn das? Ist das meine Müdigkeitsanzeige? Kann das sein? Das geht mit dem Baum umhauen aus dem Häusl, mit die roten Linien. Der buggt jetzt nur in deinem Dach. Was, was, was? Ich hab ihn doch schon wieder gehört da hinten irgendwo umeinander. Ausdauer, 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 okay. Blau ist mein Mana, ja. Gehen wir, ich setz mich jetzt in den Fluss hinein zum Mana tanken. Ja, jetzt ist so ein bissel die Frage, was ist unser Ziel? Um ehrlich zu sein. Tische, Möbel, Stocklager, Steinlager, Stammlager, Knochenlager, Trockengestell. Bauen wir mal so ein Trockengestell. Ich glaub, da kann man nämlich die Fisch aufhängen. Pflanzen mer des do hin. Dann sagen mer em Kevin, du baust des fertig. Des is halt schon a richtig geile Idee. Des is a richtig geile Idee, mit dem, dass du dein NPC hast, der dir so a bisserl hilft. Ich fang emol a paar Fisch, mach emol des, mach emol des, auf was ich grad kein Bock hab. Is schon cool. Der Kulzer schreibt: Ziel ist, GPS-Punkte alle anlaufen, Höhlen erforschen und Special Items in den Höhlen looten, dadurch Story vorantreiben. Ich war noch nicht fertig, ich hab's mir fast gedacht. Das Ziel is eher so, wie gehen mir vor? Ich dad jetzt da mol unser Basislager bauen und ausbauen. Mit einer bestimmten Anzahl an Vorräten, mit einem Fischlager, Trockner, damit da en Haufen zum Trinken, zum Essen. Gut, das Trinken, glaub ich, hat mer eh irgendwie kein Problem durch die Wasserdinger, gehst rein, saufst di voll. Aber dass mer einfach genug Fisch, genug Essen im Inventar hat, man rüstet sich aus und dann macht man Wanderungen. Direkt zu den einzelnen Punkten mit der besten Ausrüstung und so weiter. Nächstes Ziel, Zaun bauen. Da so ein bissel rundrum einfach. Ja, das ist eine richtig gute Idee. Und dann schlafen wir, rüsten wir uns aus und dann gehen wir Punkt für Punkt ab. Machen wir das so oder nicht? Das sind jetzt so, also einmal ein Stammlager bauen, ein Stocklager bauen, die einfachen Sachen halt, in einer Linie und ein Zaun. Wie schaut denn so ein Zaun aus? Was ist denn das da? Ah, das sind die Läger. Was ist das? Das sind die Baumplattformen, das sind die Jagdunterstände, das braucht eigentlich kein Mensch nicht. Ausschauturm, Anbau. Da kann man Sachen abpflanzen, was auch immer das kann dann, wahrscheinlich bloß Optik. Ich hab noch keinen Zaun nicht gesehen, was war denn das da? Ein Vogelhäusl kann man bauen. Okay. Gartenarbeit, Kleintierfallen haben wir auch schon alles angeschaut. Knochenmacherfalle. Fliegenklatsche-Falle. Jagdunterstand. Nimm den Verteidigungsmauer aus dem X-Menü im Baumenü. X-Menü im Baumenü, X-Menü im Baumenü. Ist das das Baumenü? Was ist denn das X? Grundlegende, da, Zaun. Das ist ein kleiner Zaun, ich möchte einen Zaun. Kann man da nicht so Palisaden bauen? Gut, das dauert halt wieder ewig, da müssen wir den halben Wald abholzen. Ich hätt halt gern. Wo ist denn da eigentlich der Unterschied? Keine Ahnung. Gibt noch einen anderen Zaun. Warte, da müssen wir nochmal anständig schauen. So, grundlegende Wand, Zaun, verstärkte Strukturen. Ah, okay, dann kann man einfach da Steine unten dran setzen, oder wie läuft das? Schädellampe, verstärkte Strukturen, Zaun, einfacher Boden, grundlegende Wand. Ah. Gut, das ist jetzt vielleicht noch kein Zaun, aber gut. Fenster werden dann mit dem Hacke rausgehauen. Das ist ja richtig geil gemacht eigentlich. Also das war, glaub ich, beim ersten Mal nicht so. Einfacher Balken, Dach, Einzelstufe, Stützen. Ah! Meister, bist du grantig oder muss ich die was? Entschuldigung, ich hol einmal meinen Sicherheitsspeer. Oh, oh. Entschuldigung, Sie haben da einen Holzstecker in einer, weiß ich nicht. Tu mir den her. Hey, du! Hey, Meister, lass ja an, Kevin! Hey, lass du an, Kevin, da gibt's einen. Oh, ich hab den hingeworfen. Kevin! Was hast du für ein Scheißproblem, du Arschloch? In tausend Stücke zerleg ich dich! Oder außerdem hat der andere. Wo ist denn der andere eigentlich hin verschwunden? Da ist er. Weißt du was? Ich werd jetzt eiere Leichen sammeln. Da, um ganz genau zum sei, werd ich die sammeln. Na, was ist mit dir? Na, Kevin! Ah. Picked up. Alter, du blutst da so alle Löcher, Kevin. Was der, Mann? Du bist total fertig. Lauf. Lauf, du, schlaf a Runden oder was weiß ich, was du tust. Wehrt sich der eigentlich auch? Und wo ist jetzt der andere Typ? Den hab ich doch da grad erschlagen. Da hinten liegt er. Irgendwas wird man mit denen schon machen können. Ich sag dir schon, was man mit denen machen kann. Jetzt pass mir Obacht. E. Fischi. Fischis! Kann man da aufhängen schon hin? Kann man da Köpfe aufhängen? Nein, die kann man leider nicht aufhängen. Kann man da jetzt einmal einen Fuß runterhauen und einmal den Fuß einbackeln? Das ist eigentlich die hauptsächliche Frage, die ich mir stell. Kann man jetzt da nicht, jetzt warte mal, tun wir den da, dass man schöner sieht. Okay, da ist ein Arm. Ein Arm. Nein, das wollte ich nicht! Hör auf! Also ich bin kein Experte, ich glaub, das war nicht gut. Fragwürdige Scheiße. Gut, dass ich schon erwachsen bin. Zumindest auf dem Ausweis. Du jetzt dein Kopf aber da, was ist mit dir? Muss ich dich wieder davontragen, oder was? Du, leg dich mal ins Licht. Da, das wird unsere Schlachtbank. Du, wir haben in RimWorld schon viel schlimmere Sachen da. Sei mal froh, dass wir dir die Haut nicht abziehen können, mein Freund. Aus dir wird schnell ein Hut gemacht, so schnell kannst du gar nicht schauen. So, jetzt probieren wir mal was. Dann machen wir mal so. Und machen wir, was ist denn mit dem eigentlich? Der Kopf verfault oder was ist denn da los? Ja, aber der mal wieder zurück aus. Was der mal da, Rottenkopf fallen lassen. Das ist nichts. Da nehmen wir schon einen frischen. Da tust jetzt einmal einen frischen her. Frischer Kopf. Geht nichts einmal über ein Stück frisches Köpfchen. Guck mal, wie kann ich jetzt da so einen, den mag ich nur aufstellen. Den mag ich so, aus dir ist schnell ein Hut gemacht, so schnell kannst du gar nicht schauen. Sag mal, spritzt das Blut von dem Kopf da am Boden runter? Was ist denn da eigentlich? Das ist eigentlich schon eine große Letten eigentlich. Nein, ich drück jetzt da nicht wieder auf E, weil sonst frier ich dann seinen Torso oder was weiß ich, was da wieder los ist. Legen wir seinen Kopf jetzt da hin. Jetzt passen wir Obacht. Du, das Baumenü nochmal her. Ich weiß, dass man die Köpfe aufspießen kann. So, Stecker, Phase 1. Achtung! Phase 1. Stecker in den Boden. Du gibst mir Stecker, Stocki. Rechte Maustaste. Wo tun wir den hin? Den stecken wir da her. Den stecken wir, Brillenbreite einfach da her, so. So, zack. Und jetzt, wenn ich den Kopf nemm und den da aufstecken kann. Okay. Ah, halt doch da! Welches perverse Arschloch hat sich denn eigentlich das ausdenkt? Sag. Kann man da Baseball spielen? Home Run! Leider nicht. Okay. Du kannst einer mit dem Messer Haut abmetzgern. Was? Das werden wir auch noch ausprobieren. Wenn wir schon bei den asozialen Sachen sind. Her damit. Kann ich da. Wo ist das Messer? Da ist das Messer. Da kann ich nichts mehr. Da, du schaust gut aus. Du schaust richtig gut aus, mein Freund. Richtig stark. Richtig gut. Ich hab übrigens vorher schon gesagt, wer nicht 18 ist, da ist die Tür. Raus. Rechts oben, X-Button, ne. So, was kann ich jetzt da machen? Kann ich da, wo ist denn der Torso? Hey, Torso-Sepp, da geh mal her. Ja, ich kann da nichts machen. Jetzt warte mal, ich kann den bloß. Ja, ich kann da natürlich backen. Ein Stück Fleisch backen und da hinwerfen wie ein Stück Viech. Aber sonst kann ich nichts machen. Ja, jetzt schneiden wir ihm mal einen Arm ab. Ha? Extremitäten werden nicht verschenkt. Damit da nichts. Nein, das war daneben, Entschuldigung. Ja, noch einen. Ja, einer geht noch. Das ist ein zahger Arm. Das ist ein zäher Arm. Ich weiß nicht, wo er hingeflogen ist. Ich glaub, der hat das Zeitige gesegnet, dieser Arm. Die Frage ist jetzt, was tun wir jetzt da damit? Jetzt mein ich, machen wir mal ein Lagerfeuer und schauen wir, ob wir mir in das Lagerfeuer. Ich hätt auch mal gerne ein befestigtes Lagerfeuer, sag ich dir, wie es ist. Kann man das einfach nochmal anzünden, oder was? Das ist ja easy, oder? Okay, so, jetzt müssen wir den Torso her. Hey, Mister Torso, kann man die bradeln? Das machen wir sauber, weiß ich nicht. Torso-Steak. Alter, wie sie da aus alle Löcher ausspritzt werden. Alter, was ist das wieder für eine gestörte, ich mein, da fliegt aber, da wuselt was, ich hab's genau gesehen. Ich hab's, tu di net ab, ich hab's genau gesehen. Wo is denn eigentlich mei Speer? Hey Meister, ich seh di da drinnen umeinander wuseln, du brauchst ja gar net so umeinander da. Was is da? I have the high ground. Is normal, gehört das so, keine Ahnung. Uh, da brennt er schon. Ah, unser Zelt brennt, glaub ich. Na, was is denn jetzt? Hat jetzt unser Zelt kurz brennt? Hat das sowas wie Lebenspunkte, das Ding? Es is also ziemlich. Knochen! Knochen collected! Knochen collected. Neue Anleitung im Inventar verfügbar. Oha, ach, da han diese Anleitung. Handgemachter Bogen, Reparaturwerkzeug. Jetzt pass auf, was brauchen wir da? Stock, Seil, Stein. Stein, Stock, Seil. Und dann muss man da drauf tun, kombinieren. Und dann wird ein Reparaturwerkzeug draus. Das ist einfach eine Keule. Was kann das dann? Keine blassen Schimmer. We call it Hammer. Ja, das ist richtig. Sprenger, das hast du gut erkannt. Hätt ich jetzt früher oder später auch gesagt. Wo ist die andere Leichen, ist die Frage. Die wollt ich auch noch gern anzünden. Na, die spawnen die. Also wenn die Leichen despawnen, das ist schad. Sehr schade. Die hab ich doch da hergelegt, oder net? Ärgerlich. Sehr ärgerlich. Was haben wir noch? Handgemachter Bogen. Für den war's auch langsam einmal Zeit, damit wir mal Schusswaffen haben, nicht bloß den Schiss. Der Kevin hat's gefressen. Wahrscheinlich hat's der Kevin weggesnackt. Kevin, du altes Schleckermäulchen. Hey Kevin, du di nicht wegdrehen, nein. So nicht. Kevin, du altes Schleckermäulchen. Hast du wieder mal an unsere komischen indigene, an unsere komischen Leichen umeinander schnabuliert? Ja, ich mein schon die. Kevin? Was ist da los? Weil's der Guter bist. Darfst, darfst. Ist okay, darfst. Da kommen noch mehrere, die uns hauen wollen. Da mein ich, kommen noch mehrere. Jetzt sag ich dir was. Alter, wie krass Zeit vergeht, ist unfassbar. Unfucking-fassbar. Phase 1. Speichern. Phase 2. Wie gut ist denn das Spiel, bitte? Was zur Hölle haben wir jetzt eigentlich 2,5 Stunden lang da? Ein Baumhäusl baut und mal erkundet, was da los ist. Freunde der Sonne, nächstes Mal steigen wir volle Kanone in das Spiel ein und fangen wir an, das Spiel zu erkunden. Pitt schreibt, taugt's? Fragezeichen. Ich hab ja noch nix gesehen und bis jetzt taugt's schon. Freunde der Sonne. Für alle, die sich jetzt innerhalb von 4 Sekunden wieder schleichen, merci fürs Zuschauen. Wir sehen uns am Mittwoch, allerdings mit Hogwarts Legacy. Jetzt bin ich schon fast wieder ein bissl traurig, dass wir am Mittwoch Hogwarts Legacy spielen, weil ich mir denk, ich will das da spielen. Egal, aber Hogwarts ist auch geil. Das entscheiden wir dann am Mittwoch, was wir nächste Woche tun. Hogwarts ist nicht drüber. Hogwarts ist nicht umme. Hogwarts ist zu gut, um umme zum sein. Sprengi, First World Problems, zu viele gute Spiele. Da bin ich fast schon ein bissl dankbar, dass. Was ist denn da wieder kaputt? Ich bin ja vorher mal gegen einen Greenscreen gefahren. Hoppala. Da bin ich fast schon ein wenig dankbar dafür, dass ich dachte, The Last of Us kommt am 3.3., dabei kommt's am 28.3. Ja, gut. Auf alle Fälle, Freunde der Sonne, danke fürs Zuschauen. Für die, die sich gleich wieder schleichen, Like nicht vergessen. Alle auf Twitch gehen umme zu YouTube und lassen da ein Like im Stream da. Ist 100-mal wichtiger wie jede Donation oder sonst irgendein Scheißdreck. So, dann tät ich sagen, nicht vergessen, im Laufe dieser Woche kommt ein Extra-Stream, da bauen wir mein neuer PC zusammen. Da darf dann auch jeder Backseat-Bastler umeinander gschafteln, was so stark ist. Ich werde einfach nichts davon lesen und einfach dazu bauen, dann macht's Pritzel und dann ist er tot. Wir werden sehen. Und ansonsten, also, ja, keine Ahnung, wo diese 2,5 Stunden jetzt hingekommen sind, das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Holy shit, das haben wir fei schon lange nicht mehr gehabt jetzt, gell? Puh. Hab ich nicht kommen sehen. Ich hab so viel Donations wegignoriert. Leit, ich hoff, ihr seid's mir net bes, aber ich kann mich net da herhocken und 2 Stunden lang Donations lesen. Das is heit, ich weiß net, warum's heit wieder so dermaßen eskaliert is. Herr Bauer, merci für deine 34 Monat. Rotkopf Steff, mit ihr musst nix tor, die wird mit der Zeit zutraulich und wird dann aa NPC. A Bett brauchst noch. Okay, das war vor 25 Minuten. Weiß ich net, ob ich jetzt die Voraussetzungen erfüllt hab oder ob ich a drittes Bett brauch oder ob das die Frage von vorher war, wie ich überhaupt da oben schlafen kann. Ja, das regelt der Zukunftsbirger. Spätestens, ich wiederhole, spätestens. Meine WoW-Karriere ist übrigens jetzt beendet. Gestern ist mein Abo ausgelaufen und ich hab auch nicht mehr wirklich Bock. Ich hab in dem Add-on mehr Charaktere aufgelevelt und einigermaßen gespielt als, glaub ich, in meiner gesamten WoW-Zeit. Ich hab einen Mage aufgespielt und ein bissel einigermaßen aufgespielt. Dann hab ich einen Druiden auf über 400 gespielt, dann hab ich einen Jäger auf über 412 gespielt und jetzt am Schluss, außer die letzten zwei, drei Wochen, hab ich noch einen Krieger auf, gut, der is net ansatzweise mehr so weit gekommen, da hab ich auch nimmer so eingesuchtelt, aber trotzdem, WoW is jetzt beendet. Das heißt, an den Wochenenden is, wie viele Jahrzehnte hast du das Abo jetzt gehabt? Ich hab immer nur, es kommt ein Add-on und dann hab ich ungefähr für 3 Monate ein Abo. Meistens nur für zwei. Jetzt hab ich's für drei. Na, Freya, was tust denn? Du hast doch heut schon einmal. Was macht denn da? Bin übrigens mindestens seit dem Landi dabei. Bestes Spiel war Super Seducer. An den erinnere ich mich sprichwörtlich übrigens auch heut. Ich kann ihn noch hören, an Herrn Super Seducer. Der hat's richtig gebracht. Den werd ich auch so schnell nicht vergessen. Freya, Dankeschön. Aber ich erinnere mich speziell an deinen Namen in der God of War Zeit. Zockst du uns Atomic aa? Mister Herr Wendel, du meinst wahrscheinlich Atomic Heart. Bin ich da richtig? Das kommt jetzt ganz drauf an. Also, seien wir uns einmal ehrlich, ich glaub, Hogwarts ist diese Woche mit Mittwoch noch einmal. Außer es macht nochmal so unfassbar viel Spaß, dann schaut die nächste Woche ganz genauso aus wie diese. Montag Sons of the Forest, mal was Neues. Freut mich richtig, dass das Spiel auch gut ankommt, weil wir den ganzen März irgendwie füllen müssen. Ich hab allerdings auch so ein bissel das Gefühl, dass vielleicht einmal der ein oder andere Sonderstream daherkommen muss. Den versprich ich aber nicht. Ihr kennt's mich. Die Wahrscheinlichkeit ist relativ gering. Und bevor mir der Bock vergeht und dann euch auch der Bock vergeht, weiß das eh, was ist. Freya übrigens, Dankeschön, das war zu viel. Ich hoff, das muss ich nicht sagen. Timmy Boy, ich schleich mich jetzt. Nacht, Birger, Nacht alle miteinander. Schöne gute Nacht zu dir daheim. Der Wendel schreibt, freilich mein ich das, weiß nicht, ob ich's mir holen soll. Bei mir ist es immer was anderes. Es ist auf alle Fälle für den Stream gedacht. Atomic Heart für Offstream spielen, für mich interessiert's mich nicht so viel. Ich spiel momentan viel Company of Heroes 3, also das heißt, viel ist auch relativ, aber das ist so, glaub ich, mein neues Spiel, in das ich mich ein bissel hineinfuchse. Jo. Der Bogerbayer schreibt, gibt's mit dem neuen PC dann 4K-Streams? Nein, gibt es nicht. Twitch lässt mich trotzdem nur mit 1080p streamen und solange Twitch darauf besteht oder sich zu fein ist, zu YouTube zu wechseln, brauchen wir auch keine 4K-Streams. Außerdem hab ich keinen 4K-Monitor. Ich hab weiterhin meinen Monitor, den ich jetzt hab. Das ist ein WQHD-Monitor mit 144 Frames. Das gelangt überall hin. Und ich glaub, mit dem PC, den ich mir da zusammengebaut hab, gelang ich 5 Jahre. Holst du dafür einen Zehner, dann musst du das nicht kaufen. Ja, stimmt. Es ist ja im Game Pass ist Atomic Heart, oder? Stimmt, brauchst nicht kaufen, los geht's. Kannst ja Company of Heroes 3 im Stream zeigen, oder? Das ist eine gute Frage, ob ich das will. Es ist halt sehr drucker. Ich komm ja selber nicht ganz klar. Es ist halt einfach ein fast klassisches RTS. Und in denen bin ich noch schlechter wie normal. In anderen Dingen. Für 90 Prozent von euch Spackos gelangt's. Aber ob das schön zum Zuschauen ist, weiß ich, ich spiel halt nur Multiplayer. Spielst du Forest dann eigentlich durch? Frau Lorenz, das kann ich dir nicht sagen, je nachdem, wie lang das dauert. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Kann ich nicht sagen. Irgendjemand hat vorher im Chat einmal geschrieben, er hat 21 Stunden gebraucht. Das werden wir im Stream nicht erleben. Das sind über 10 Streams. Das klingt wahrscheinlich für Leute, die vielleicht heute zum ersten Mal dabei sind oder nicht so oft in die Streams dabei sind, vielleicht seltsam. Alter, was sind denn 10 Streams? Du streamst eh bloß 2 Stunden. Aber ich kann halt immer, also wirklich, jetzt machen wir's lang genug, sehr oft zuschauen, wenn Spiele sind saugut. Dann streame, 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 streame. Und nach dem 5., 8., spätestens nach dem 7., 8. Stream fangt's o, dass ihr abbirgt's und es fangt o, dass ich abbirg. Is einfach immer so. Toxic Maze, wir haben bloß 12 gebraucht. Da vergisst aber auch eine kleine Sache in deinem Satz, nämlich das Wir. Ich bin net wir. Ihr spielt's wahrscheinlich Multiplayer zu acht, das is gleich ganz was anderes. Wenn jeder anständig mitspielt. Das is wieder was ganz was anderes. Vielleicht kemmen mir irgendwann auf die Idee, am Schluss außer mal Multiplayer zu machen und dann suchtelt mer's durch. Aber erstmal hätt ich gern die Solo-Experience. Außerdem hammer net alloa. Mir hammer en Kevin. Hallo, ich bin net alloa. Wisselberger Beste, merci dir. Wissen wir schon, was von dritte Staffel gibt The Forest bester Mann? Was, was, was? Wissen wir schon, von was dritte Staffel gibt The Forest bester Mann am Platz? Herr Wieselburger Beste, ich hab keine Ahnung, was das für ein Satz sein soll. Wissen wir schon, von was drei Staffel gibt The Forest bester Mann? Ach, jetzt, dann wissen wir jetzt, was es für drei Staffeln gibt. The Forest, bester Mann am Platz. Leit, Satzzeichen, echt. Satzzeichen und ein paar Wörter dazwischen sind so Sachen, die schon echt überhaupt nicht. Tu ich mir echt leichter zum Lesen, vor allem wenn der Dialekt auch noch dazukommt. Herzlichen Dank auch. Der Mister Esterator ist vorher noch Mitglied worden. Du kriegst noch die Privattröte. Ich hoff, du bist noch da. Ja, da lese ich das. Der Rator geht in 6 Stunden. Nee. Merci für die Mitgliedschaft. Hab ich vorher nicht gesehen. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Saderator. Jedes neue Mitglied wird begrüßt. So schaut's aus. Ihr habt's ja gesehen. Ich war leicht ein bissel, weiß ich nicht. Ich war leicht ein wenig abgelenkt. Der Flo schreibt, der weibliche NPC da, das ist ein freundlicher NPC. Bei der musst warten ohne Waffen, dass herkommt und dir vertraut. Dauert eine gute Zeit. Es geht schneller, wenn's die vor die Waldsepperl rettest. Verstehe. Verstehe, verstehe. Werden wir sehen. Wissen wir's beim nächsten Mal. Ich lauf nicht auf sie zu. Ich schau's einfach mal eine ganze Zeit an. Sie hat ja jetzt eh schon mal zum Tanzen angefangen. Das ist schon mal mehr wie am Anfang. Ja? Ja. Speedrun von Sons of the Forest war circa 20 Minuten. Gut, ich bin aber kein Speedrunner, da bin ich zu blöd dazu. Frau Lorenz schreibt, heit warst du ein wenig lost. Also, wer jetzt da wirklich daheim ist, also gut, natürlich kann man mal, vielleicht fasse ich das per, ihr müsst immer dran denken, ich lese nur den Chat, wie ihr das wirklich meint, kann ich nicht wissen. Falls ich mal irgendwie anders reagiere, dann hab ich's vielleicht falsch verstanden. Aber ich hab vorher schon ein paar Mal im Chat drin gelesen, dass Leute sich darüber lustig machen, dass ich da ein bissel ahnungslos umeinander lauf. Dann muss ich mir denken, sitz ich da so, dann möcht ich die sehen. Die meisten da herin kriegen schon einen Schlaganfall wahrscheinlich. Wir waren heute übrigens 2000 Leute im Stream. Ist das eigentlich irgendjemandem aufgefallen? Ist da schon mal das Erste, dass ja jeder Zweite wahrscheinlich da vor dem PC hockt und erst einmal einen Puls von 480 kriegt. Dann muss ich mir irgendeinen Scheiß hören, du bist ein bissel lost. Okay, das ist mal Phase 1. Zweitens, das Spiel erklärt dir gar nichts. Normalerweise brauche ich solche Dinge auch nicht. Aber so eine Art von Survival-Spiele spiel ich extrem selten. Und mir braucht keiner sagen, dass das eine gute Menüführung ist und das leicht zum Verstehen ist, wie da die Dinge gebaut werden. Du kennst keine Tastenkürzel, es gibt kein Menü, es gibt gar nichts. Okay? So. Darum, natürlich, ich leg mir Händ ins Feuer, dass 98 von 100 Leut absolut lost sind, wenn sie in das Spiel gehen. Wenn du vor kurzem sehr oft The Forest 1 gespielt hast, dann kennst du dich vielleicht ein bissel besser aus, aber weißt du eh, was ist. Ich hab's halt nicht gespielt. Okay? So. Ist doch das Geile daran, wenn der ahnungslos durch die Gegend rennt. Ja, nein, das ist mir schon klar. Es ist ja irgendwo Absicht. Ja? Sonst hätt ich mir vorher das Spiel angeschaut und hätt mir vorher Tutorials angeschaut und sonst irgendwas. Weil es hat schon irgendwie, ab und zu denk ich mir was in die Streams. Derz's euch nicht runter. Ich wär mindestens 4 Stunden lang komplett lost durch die Gegend gelaufen, war's doch sauber gut. Da geht's nicht um gut oder schlecht. Es ist ja auch irgendwo lustig. Auf alle Fälle, nur so können authentische, lustige Situationen entstehen, wenn ich mir vorher nicht alles anschau. Ist ja klar, oder? Es ist aber auch von The Forest Absicht, dass du ahnungslos bist. Okay? Okay. Das ist natürlich schade. So ein Spiel wär richtig krass gut gewesen vor 15 Jahren. Da, wo's noch kein YouTube gegeben hat, da, wo's noch nicht schon, bevor das Spiel überhaupt für alle verfügbar ist, 180 Millionen Guides gibt, was du wann zum tun hast. Und das ist halt sehr schade. Da bin ich sehr froh drum, dass ich in einer anderen Zeit aufgewachsen bin. Schönes Spiel. Du hast die besser angestellt wie der Gronkh, find ich. Aber die Bewegungsunschärfe hast du in die Grafikeinstellungen nicht ausgeschaltet, oder? Nein, ich hab in die Grafikeinstellungen gar nichts da. Ich sag einmal so, wenn alles gut läuft, han Grafikeinstellungen ab nächsten Montag egal. Hoff ich. Herr Flo, die hab ich, glaub ich, übersehen. Ein geiles Spiel ist, wenn du Zeit vergisst, also passt. Des fasst's wunderschön zusammen. Ist mir doch scheißegal, ob ich da lost umeinander renn. Lustig war's. So schaut's aus. Ganze Straße, nix liegt. Warum? Weil er ein AMD-Prozessor hat. Friends of the Sun. Ja, Friends of the Forest. Sons of the Forest. Sons of the Sun. Ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns spätestens am Mittwoch um 20 Uhr mit einer weiteren Session Hogwarts Legacy. Sagt man eigentlich Legacy oder sagt man Legacy? Ich glaub, man sagt Legacy, aber seit Anbeginn der Zeit bin ich der Meinung, es kommt von Legendary und deswegen sag ich Legacy. Ich bin dumm wie ein Behinderter. Egal. Wahrscheinlich bin ich, das war jetzt eine Beleidigung Behinderten gegenüber. Das find ich nicht gut, Birger, so nicht. Ich bin dumm. So, das ist okay. Ja, da beleidig ich alle damit, weil die, die mir freiwillig 2,5 Stunden lang zuschauen, sind auch nicht recht viel gescheiter. Behaupt ich jetzt einfach mal. So, Friends of the Forest. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Ich hoff, die Leute sind noch da, die ich vielleicht nicht erwähnt hab. Es tut mir leid. Ihr habt's gesehen, ich war vielleicht ein bissel überfordert. Vielen, vielen Dank. Wir sehen uns spätestens am Micke. Press Triple F für die Moderatoren. Ein großes Dankeschön an alle meine Kanalmitglieder und ein noch größeres, ja, umdreht, großes Dankeschön an alle neue Mitglieder und ein noch größeres Dankbarkeitsdanke an alle Mitglieder, die schon, was weiß ich, da sind teilweise Leute dabei mit über 40 Monaten, die hat's lauter Geschubste, das ist völliger Irrsinn. Vielen Dank. Wir sehen uns am Micke mit Hogwarts. Und irgendwann, nicht vergessen, ab ins Discord mit euch oder mindestens auf YouTube die Glocken aktivieren. Es wird ein bissel kompliziert mit dem neuen PC zum Bauen. Ich muss nämlich zuerst den PC teilweise ausschlachten, dann bin ich nimmer online, vorher den Stream aber ankündigen und dann mit dem Laptop von der Birgerin irgendwie einen Stream starten und dann werden wir das schon irgendwie hinkriegen. Wir werden sehen. Wird sicher lustig, kommt irgendwann im Laufe der Woche, wahrscheinlich Donnerstag oder Freitag. Ich mein, sobald ich alle Teile da hab, ist mir das wurscht. Der Stream fängt wahrscheinlich auch früher an, also nicht erst um 8 auf die Nacht. Der, wenn ich, weiß ich nicht, um 4, um 6, irgendwann spät Nachmittag, wenn alles fertig ist. Ich werd's im Discord ankündigen, sobald ich meinen PC zumach. Und wenn ich dann wieder da bin, gut, wenn ich dann nicht wieder komm, dann hab ich was kaputt gemacht. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Vielen herzlichen Dank, bis Micke, 20 Uhr, niemals vergessen. Hashtag Kevin, Hashtag LSD Legolas, Hashtag Strapse. Und jetzt schleicht euch. Hoi! PC ausschlachten, ohne dass der neue läuft, ist mutig. Ja, geht nicht anders. Die zukünftige Hauptfestplatten ist in dem PC drin. Die muss in den neuen. Ich weiß nicht, was das ist. Ja, jetzt schleicht euch davon. Wo haben wir überhaupt stehen geblieben? Weiß ich nicht. Verpisst euch!